Stellt mei e Uhr, ihr Narren! So gafft's aus! Schon 2 Minuten vorher. Timmy Boy! Schluss! Kruzifix, kriegst zu dir daheim! Weg mit dem René! Es könnt emol neie Donation Alerts her, das is alles, was ich weiß. Und der Schmiedi aa hinten noch, desmol war der Timmy Boy, oder der Timmy Boy war des Öfteren schon mal schneller als der Schmiedi. Ah! Kruzifix nochmal. Schmiedi, merci, Timmy Boy, merci. Habe! Übrigens, eins Biergeld zum Montag, 20 Uhr, so gafft's aus. Endspurt Horror-Oktober, jetzt wird's Zeit für was Buntes, Alter. Ich bin total fertig, ich bin körperlich und geistig 400 Prozent. Na, was? Nochzahlung woa am Mittwoch. Nein, ich brauch keine Nochzahlung! Stream. Und na, i ziak na net zruck, weil i Merch is schau bestellt. Witz. Was hot mehr Lecher uis a Schweiz? Was hot mehr Lecher als a Schweizer Kas? Chinesen mit einer anderen Meinung. Ja, oder generell etwas, was in China wohnt und eine andere Meinung. Herr Austrian, as always, merci dir. This has to stop! Du hättest da vier T-Shirts davon kaufen können! Vier! Ja, nicht ganz. Mittlerweile leider Gottes nur noch dreieinhalb. Inflation hits us all! Verdammte Axt! Dragon, merci dir. Oder Herr Austrian, bitte, jetzt auf in den ersten Minuten mit scheiß dreistellige Beträge umeinander zum Scheißen. Das darf doch nicht die Wahrheit sein! Der Mörder-Sepp ist wieder im Squad! So gafft's aus, welcome to the squad, beziehungsweise VIP, Alter! Merci dir, Dragon, merci dir, habe die Ehre zurück! Habe die Ehre, der neue Merch ist da, richtig geiles Motiv. Fragezeichen, ich weiß nicht. Ich sag's, wie es ist. Ich bin mir nicht sicher, ob das das beste Motiv ist jemals oder der LeBron von damals. Ich bin unschlüssig. Ich bin unschlüssig, ich sag das, wie es ist. Hanuta, merci für den Zwickel. Ed von Schleck, merci für den Resub. Sepp Spieler, merci für den Resub. Oh, what? Servus, ist es doch Selbsthilfegruppe Ich hasse Menschen? Ja, verpiss dich! Sicher! Sepp Spieler, merci für den Resub. Alex, so kriegst du mal einen Haufen rein, egal was da jetzt wieder, ich hab sowieso nicht einmal mehr eine Minuten Zeit, dass ich normale, was heißt normale? Haben wir schon so weit? Zweiklassengesellschaft beim Fettsack im Internet. Bei alle anderen, die, weiß ich nicht, nicht ein Geldbeutel so groß haben wie ein Fußballstadion. Habe die Ehre an den Kerschbaum, an den Fuchs, an den Romberg, an den Baumgartner, an den Flip 55 Nase, an den Hutschek, an den Bär, an den Christoph, an den Osterholz, an den Hutschek, an den Carlo, an den MXKK, an den Maxi, an den Alex, an den Improxy, an den Ferstel, an den Darth Yoda, an den Hutschek, an was weiß ich, an alle halt. Ich kenn mich doch kein Stecker nicht aus. Skeletor, merci dir. Remember, babies become wireless when they are born. Till we meet again. Skeletor-Meme ist übrigens unfassbar gut. Skeletor, merci dir. Caro, merci für den Euro. Haut drin, Daumen, geiler Horror-Stream, Freizeit, das weiß ich nicht. Bis jetzt waren eigentlich alle ziemlich. Ich weiß halt nicht, ich kann keinen, was war der Beste, was war der, weiß ich nicht. Weiß ich nicht. Das letzten Montag war, bis zum Clown war's brutalst. Danke für die Dann hat's ein bisschen abgebaut. Unterhaltung. Racy! Und ja, bevor du mi schimpfst, Ende der Woch kaff i a T-Shirt. Da hab ich automatisch das Gefühl, du musst bis Ende der Woche sparen, bis du das T-Shirt kaufen kannst. Leute, bitte, bitte, wenn irgendjemand, und ich kenne das sehr gut, wenn irgendjemand finanziellen Stress hat, dann gib es nicht dem fetten Idioten im Internet. Tu es einfach nicht, bitte. Ich muss mich drauf verlassen, dass die Leute hören, wissen, was sie tun. Aber es ist einfach jeden Montag und jeden Mittwoch dieselbe Scheiße. Ich raste aus! Bitte! Manu, wer ist denn überhaupt dran? Löwenzeit, merci für den Resub. Max, du bist ein neues Mitglied, kriegst die Privattröte. Achtung! Merci für die Mitgliedschaft, welcome to the squad. Manu, du bist ebenfalls neu. Bussi aufs Nussi. Flo, merci für den Resub. Leute, ist ja gut! Bitte! Bitte! Das muss ein Ende haben! Das muss doch irgendwann, das gibt's nicht! Es kann einfach, es ist ununterbrochen, it doesn't stop. Wie erklärst du das jemandem, wie erklärst du das selbst jemandem, der zuschaut und weiß, was jeden Montag los ist? Wie erklärst des jemandem? I woaß net! Razy, merci, Caro, merci, Skeletor, merci, Löwensepp, merci, John spielt, merci, Sepp-Spieler, merci, Schmiedmax, brr, brr, Fabi, Kreusel, merci für en Resub. Ich hab grad des gebt, jetzt schnell widder normale Chat! Ich versteh die Frage nicht. Ich versteh, war gar kei Frage, Biergarten. Ja, des woaß i scho! Es is unmöglich zum Erklären. Ja, es is unmöglich zum Erklären. Es is immer widder schee. Es is immer widder fragwürdig. So is es, i woaß. Aber i werd do nix dagegen tun, weil er war e Vollidiot. Außer ins Mikrofon einblären, do hört aber sowieso keiner zu, offensichtlich. So, wir waren jetzt, wo, wer, wo? Two-Face. Wer is denn überhaupt dra? In der List kennt sich kei Schwanz aus. I brauch en Monitor, en zweiten mit ner mehrer Auflösung. So wie i des aber seh, is der eh scho widder herin. Also is eh wurscht. Was is denn mit eich? Two-Face, merci für den Resub. Karottchenbauer, merci für den Zwickel. T-Boy. Wegen der Kinderüberraschung. I muss nämlich vorlesen, i hab dazwischen gelabert. Warum essen Kannibalen gerne schwangere Frauen? Wegen der Kinderüberraschung! Was is, wenn's acht gelegen hat? I hab halt neun Menschen gefressen. I hab erst des gemacht. Atze Chill! Welcome to the squad! Merci für die Mitgliedschaft, ab in den Chat. Wer is überhaupt dra? Überall blinkt's bloß bunt, des is so bunt. Des is des Bunt, was i haben wollt, gell? Is ja gut, Manu, merci dir. Dankeschön. René, merci dir, Atze Chill, welcome to. Racy, Schluss jetzt! Schaut des aus? Des war kei, oh Gott, jetzt sitzen widder irgendwelche Leit daheim, des hat er bloß gesagt, damit er des jetzt tut. Und was is wichtiger als Bigger-Stream? Diablo 4? Ja, i bin scho Level 100. I geb zu, i hab des ganze Wochenende durchgesuchtet, i bin Level 100, i hab zwar en Duriel noch net umgehaut, aber en Rest. Der Duriel kimmt scho noch. Dankeschön! Is ja gut jetzt! Razy, merci dir. Klar, Miezi. So, was? So, Miezi haben scho auf den Boden gesorgt, jetzt feiern wir nur, auf geht's. Übrigens hat vorher jemand gefragt, wie's am Sputnik 2 geht. Dem geht's gut! Der is widder draußen. Augen is zammgeheult. Man sieht natürlich e bissel was, des Fell is runnergegangen am Nabben oder do. Ach komm, halt doch dein Maul! Komm, immer wenn. So lange nicht mehr übertrieben. Du hast, des is doch noch überhaupt net lang her! IHC jetzt einfach mal und zwar maßlos. Ja, warum denn? Und nein. Und warum per Superchat? CIHT zurück. What are you doing, Mister Wolfric? What are you doing? Und Jacqueline auch! Ich zieh's net zurück. Des bei YouTube-Dingsbums kannst du's aa net zurückziehen. Also du liegst denen irgendeine Scheiße vor. Leit, dann is du, oh, i woaß net, was i sagen soll. I woaß net, was i sagen soll. Simon, merci für den Fünfer. Klar, Miezi, merci dir. Scheißt am besten neben Pisslocker von der Miezi. Herr Wolfric, merci dir. Please, Leit, stop it. Please. This shit has to stop, okay? Des is völlig überzogene Scheiße. I woaß net, was i sagen soll dazu. Schrei net so, mei Katz wird ganz deppert. I versteh, welche Katz is denn von Haus aus scho deppert? Versteh i net. Königin Elsa, halt, die hat mir bis jetzt grad alle Teile vom Visage von dir eingezogen. Jetzt bin ich gegen alles immun, was heut kommt. Das wag ich zu bezweifeln, Madame. Des hab i aa gemeint, bis Madison kemma is und bis die Indie-Horror-Games kemma sin. Das wag ich zu bezweifeln, Freunde der Sonne. Herr Brautzuschauer, merci dir. Servus, test über den Link. Ihr testet für 5 Euro den normalen Donation-Link. Ihr habt's lauter Gestörte. Hab i des irgendwann scho mal gesagt? Sag mal! Wer hat geresubbt? I glaub, der Kletti, i bin mir net sicher. Oh. Dankeschön! Dankeschön! Is gut jetzt! Wie spät, Alter, mir fangen mal um 10 nach 8, fangen mir, es is einfach jedes Mal dasselbe. Mal zwischendrin schöne Grüße an den Nachschau-Squad. Opa, merci dir. Ach, reden wir mal, sitzen wir 10 Minuten hier. Schon lang nimmer Gold gesehen. Schöne Griaß aus Dekaden her. Dekaden is her, der goldene Rahmen. Herr Ebner, ja, gut, bei Esterreich, do denken wir nix. Bei denen wächst das Geld am Bääm um. Ja, am Bääm. Richtig, richtig, Herr Birger. Herr Ebner, merci dir. Meuchtefuschi! Schöner Name, gefällt mir gut. Und ein 69er neu. Nice! Merci für deine Mitgliedschaft. Welcome to the squad. Leit, danke schön. Timmy Boy, merci dir. Flieg bloß die Drohne. Ich flieg. NTF, Robbie, merci dir. Altes türkisches Sprichwort sagt: Wer aufwacht mit Katzen die Popo, der aufwacht mit Finger, die stinken. Was? Altes türkisches Sprichwort sagt: Wer aufwacht mit Katzen die Popo, der aufwacht mit Finger, die stinken. Was? Macht weiter so, zwinkernder Smiley. Alter, ich rascht aus. Amox, merci dir, servus Birger, ich grüße euch alle, mein Schatz, die auch ein Fan von Birger geworden ist, mach weiter so. Oh, Frauen zu begeistern ist immer schwierig mit absolutem Dünnschiss. Ist schwierig, sie lochenn bloß blöd. Wenn du reinwürschteln möchtest, heißt's immer: Nein, mag nicht, nein. Nein, jetzt hört auf. Nein. Ich hab gesagt, nein. Jetzt hört auf. Nein. Weil bekanntlich heißt, nein heißt nein! Miss Angel, danke für den Euro. Flo, merci für den Euro. Servus, ich bin der Flo und ich schmeiß nur noch mit Einsern. Ja! Das is einmal Zeit worden für den Flo! Der schmeißt nämlich schon seit 8 Jahren mit 80ern, glaub ich. Mit Motorrad meine ich natürlich. So, es ist 10 nach! Der letzte ist jetzt der Herr Köth. I fucking warn you. Read it doubled, tripled, quadrupled. Gruti, merci für den Drill. Hey, servus! Hoi, hoi, zurück, ne? So. Ich mach jetzt die Scheiße da zu und die Scheiße mach ich auch zu und dann geht die Scheiße. Ja, der Pombeer ist auch so einer, der nix kennt außer einen goldenen. Gehalt, Jam oder was? Weiß ich nicht! Smiley mit Freudentränen. Schöne Grüße nach Straubing. Küsschen aufs Nüsschen. An den Straubinger Sauhaufen! So gaft's aus. So, jetzt starten wir mal, wir spielen heute. Jetzt pass mal auf. Oh, es ist offensichtlich Weihnachten. Schmiedi! Jetzt muss ich das aber auch mal wieder testen. Ja, Schmiedi, unbedingt ausprobieren, ob der 5-Euro-Donate schon noch funktioniert. So, oh, Katzel, du bist jetzt der Letzte. Servus, Birger, bin gespannt auf mein Horror-Merch. Ist einer noch nicht da? Das gehört vielleicht da mal kurz. Was ist Language Selection? So, Freunde der Sonne, wir spielen heute September the 7th. Da wirst du zuerst einmal denken, Alter, das ist aber der 23. Oktober, das bist du vertraut. Ja, was kann ich dafür, dass das Spiel so heißt? So, halt einmal dein Maul. So, das ist alle, Alter, wenn ich die Donation-Listen anschaue. So kaputt. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Jetzt hab ich extra, um das ein bissel zu unterdrücken, letzte Woche hat's den Merch gegeben. Wild Redeem, merci für den Resub. So, Schluss jetzt. Im Ernst jetzt, bitte. Dert's mir einen folgenden Gefallen. Ich bin leider nicht dazu gekommen, eigentlich dachte, und außerdem haben wir bloß noch zwei richtige Horror-Streams. Am kommenden Mittwoch und nächsten Montag spielen wir Don't Scream. Wollte ich andere Donation Alerts machen, speziell eben da fürs Zocken, dass es nicht so riesig ist. Außerdem gehört da schon lange mal was Neues her, weil der Ringe eigentlich nur noch nervt und sonst gar nichts. Opa geil, merci dir! Schluss jetzt! Es hört nicht auf und es macht die Horror-Streams kaputt. Bitte. Der Timmy Boy ist jetzt offensichtlich der Letzte, den ich grad noch sehe. Bitte hört's jetzt wenigstens während dem Spielen damit auf, weil das ganze Horrorspiel völlig für den Arsch ist für alle, die zuschauen. Okay? Bitte. Und um dem Ganzen entgegenzuwirken, hab ich mir gedacht, ja, jetzt wenn's mal nach, der letzte Merch ist ja Dreivierteljahr, dafür kommen in den nächsten 2 Monaten zwei. Der Herr Köth, merci dir. Wer ist denn da? Die Listen geht noch weiter. Ich les deinen Namen noch nicht mal in der Listen. So, jetzt. Das wollte ich jetzt einfach loswerden, please. Wenigstens unterm Spielen. Stop it, please. Ein riesengroßes Dankeschön. Ich weiß nicht, was ich dazu sagen soll. Das Einzige, was ich mir wirklich denken kann, ist, es muss einfach irgendwann aufhören. Aber offensichtlich wird's immer schlimmer. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Ich weiß nichts, außer vielen Dank dafür. Ich hab gemeint, es haben sich so viele Leute dieses Motiv gekauft. Ja? Das müsste bei den meisten übrigens auch schon da sein. Wenn nicht, kommt's heute oder morgen. Das Poster dauert manchmal ein paar Tage länger. Ich hab meins auch noch nicht. Ich hab jetzt mein T-Shirt gekriegt, mein Pulli hab ich gekriegt und das Poster ist immer noch unterwegs. Vielen herzlichen Dank dafür. Bussi auf das Nussi. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ein ganz großes Dankeschön. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Und wenn ich, ich sag lieber noch 28 Mal Merci von ganzem Herzen. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Offensichtlich gefällt's euch irgendwie, was ich hier treibe. Dann hoffe ich, bleibt das auch so. Auch wenn die Horror-Streams vorbei sind, irgendwann muss mal Schluss sein. Krieg Nervenzusammenbruch bei der Scheiße da drin. So. Spielen wir heute September the 7th. Das ist ein vom selben Entwickler namens Emika Games wie Summer of 58. Und der Tobi hat wieder zugehört, merci dir. Und das, was wir letzte Woche, scheiße, wie hat das letzte Woche geheißen? Hab ich schon vergessen, keine Ahnung, aber das war auch ziemlich schlimm. Leck mich am Sack. Da dät ich sagen, dän mer gar net lang umenanner. Ich hab keine Ahnung, um was das geht. Es is a bissel traurig, dass mer da schon wieder a Vorschau-Battle von Epsi sieht, aber gut. So, here we are. Also ich nehme mal an, es ist auch ein ganz kurzes Spielchen wie die anderen auch. Es ist ein Indie-Game. Kostet, glaub ich, auch 5 Euro oder so. Die Spiele kosten alle irgendwie bloß 5 Euro. Keine Ahnung, was das soll. Father's Day haben wir, genau. Und das war super awesome bis zum letzten Abschnitt, wo dann der Clown-Trottel kommt. Oh, schauen wir mal, was das hier kann. Friends of the Sun, pimmelt net lang umenanner, halt dei Maul und drück auf neues Spiel, wir hören das. Here we go. Das hat aber ziemlich lang gedauert. Schönen guten Tag. So, bevor ich irgendwo. Oh, wir haben schon wieder Achievement gekriegt. Das heißt, hallo. Warum wird das eigentlich im Stream nicht aufgenommen? Versteh ich nicht. So, bevor ich jetzt da noch irgendwas dazu sag, passt mir mal im Chat bitte drauf auf, ob das heit genauso ruckelt wie letzte Woche am Mittwoch. Das war ja völlige abartige Scheiße. Da waren ja Frame Drops drin, die nur bei euch sichtbar waren. Bei mir fehlt gar nix. Das geht auf 30 Frames runner und ich weiß nicht, warum. Bis jetzt haben wir keine ausgelassenen Frames. Sieht gut aus. Ich hoffe, der Sound passt. Und ansonsten macht's bei euch das Licht aus, setzt ein Headset auf, legt eine Zeitung unter oder wenn's keine Zeitung zur Hand habt, dann legt's das Amazon Kindle drunter, wie es der Dampfler macht. Ja, absolutes Pro-Gaming. Und wenn das auch nicht hilft, dann ziehst du deine Hosen aus und sitzt di nackert in der Embryostellung mitten in dein Wohnzimmer ein, scheißt halt einfach so hin, dei Alte oder dei Mam wird schon zusammenputzen dann. Hoppa, geil, Schluss jetzt. Julia Till, merci für dei Mitgliedschaft. So schaut's aus. Wirklich einmal retriggert, weil's nicht angezeigt worden ist. So, Privattröte, los geht's. Und jetzt verpisst euch! Oh shit. Here we go again. So, da sind wir nun. Dann sind wir offensichtlich in einer Schupfe drin und es ist Weihnachten. Ah, was hab ich denn geschenkt gekriegt? Komische Scheißhauspuppen. Ja, herzlichen Glückwunsch. Herzlichsten Glückwunsch. Was muss ich denn da? Oh, da ist was zu lesen. Der Elf. Du musst mein Spiel weiterspielen. Oh, haben wir bei Saw. Schneid's bei der Arbeit schlapp, oder was liegt denn da drin? Was ist denn das da? Oh, abgeschnittene Zunge, abgeschnittene Fingern. Geschenkpapier, was haben wir da? Musst ja kommen, ja, blöd! Heißt ungefähr so viel wie „Spiel mit mir“. Okay. Weiß nicht, was soll ich machen? Was soll ich machen? Geschenkpapier auspapieren. Geschenke auspapieren. Oh. Das schaut aber nicht so gesund aus. Ich schwör, wenn heute wieder so ein komisches Arschloch. Was ist da? Mach halt dann die Tür auf, du Trottel. Muss ich nein scheißen? Was soll ich machen? Spiel mit mir. Was möchtest du spielen, Alter? Muskatnuss. Twinkle, twinkle. Oh, jetzt muss ich auf den Christbaum rauf wieder. Lass mich raten, auf den Christbaum rauf. Ein paar Stunden zuvor. Es wird bald regnen. Wir müssen nach Hause gehen. Such a September. Herr Walk, jetzt wieder ein Resub. Schluss jetzt mit der Donaterei. Macht's das Spiel nicht kaputt. I fucking warn you. Falk, merci dir. Bussi aufs Nussi. Top, sieh dir deine Aufgaben an. Ich muss nach Hause! Und dann haben wir diese Bilder da. Okay, das macht Sinn. Drücke F, um die Taschenlampe anzuschalten. Das haben wir mittlerweile. Ja, tolle Taschenlampe. Herzlichen Glückwunsch mir selbst. So. Dann schauen wir erst einmal rundum, hätt ich vorgeschlagen. Regel Nummer 1, was man bei Paranormal VHS. Was? Ich muss nach Hause. Was, weißt du nicht, wo ich wohn? Da! Im Puff offensichtlich. Ja. Das ist gut, aber Sowjetunion-Spielplatz, da wohnt man doch gern. Ha? Da wohnt man doch gern. Was ist da so los? Was steht da oben? Wo ist der Russe meines Vertrauens? Was heißt Niep, Niep, Niep? Niep, Niep, Niep. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Wir werden sehen. So, jetzt haben wir noch eine große Fresse. Jetzt dauert's genau 2 Minuten und dann halt ich mein Maul und bin wieder total fertig und schwitz sogar aus meinem Arschloch. Kann man aus dem Arschloch schwitzen? Innerhalb des Schließ... Ich weiß es nicht. Best Meme ever. Sehr gut. Sehr gut. Okay, doch nicht so gut. Warum ist denn bei mir daheim im Keller und da ist unter Wasser, kann mir. Und auf einmal ist wieder so. Ach komm. Was? Sieh dir meine Aufgabe an. Anja meinte, sie habe mir eine Überraschung an der Tür hinterlassen. Solang's nicht ihr Tanga ist, ist mir das scheiß Pimmel wurscht, sagt er, was ist. Oh, da. Ah, die haben wir auch schon mal gesehen. Was heißt Just Tom Cook? Wo ist der Russe meines Vertrauens? Was heißt Just Tom Cook? Was, Depp? Du drückst schon zwischendrin. Was drück ich zwischendrin? Was? Busen? Wo, was? Wer übrigens die zwo Affentypen da unten auf der Bank net erkannt hat, ne, ist leider Gottes kein Meme King 9000. Was ist da los? Mizi! Ich hab jetzt einfach nur, ich wollt einfach vom Fenster ausschauen, dabei liegt da Mizi! Oh. Ich hab ein Achievement gekriegt, das heißt Yard Musia. Ah. Ah. Übrigens, neue Regeleinführung. Jedes Mal, wenn mer mir e Viech sehen, ah, in den Chat. Und wenn mer's streicheln kann, dann e ganz langes Ah, ah in den Chat. Wir müssen uns übrigens heute nach dem Stream. Oh, das ist wohl die Überraschung. Haha, super toll, dass mir, wenn da kei Schrotflinte net drin ist oder ihr Tanga. Mag ich's net wissen. Anja plus Dima. Ah, das russische Name, ich weiß es nicht. Sehr, sehr Anime gezeichnet, muss man auch mal dazu sagen. Ich hab ein Geschenk bekommen. Nur Mizi. Oh, oh, oh. Oh, man kommt leider nicht zum Streicheln. Es schaut ein bissel aus wie der Plötze, der hat genau denselben Strich da über die Nase. Wir müssen uns heute nach dem Stream kurz unterhalten. Vielleicht auch ein bissel länger, das weiß ich noch nicht. Twitch erlaubt unter bestimmten Bedingungen wieder, auf mehreren Plattformen, auf unsere zwei, YouTube und Twitch, gleichzeitig zu streamen. Da müssen wir uns unterhalten, was wir da tun. Die Bedingungen sind absolute hirnverbrannte Scheiße, aber red mer an nach dem Stream. Ah, so ist es richtig. So mag ich das sehen im Chat. Wunderschön. Herr Wulfric, ich seh da oben den 200er stehen und krieg schon. Mach das Licht in der ganzen Wohnung an. Wie denn? Ja, wie denn soll ich den finden? Ach ja, da war ja was mit. Ja, wo habt's ihr einen? Wow! Wo? Alter, das Gschissene ins Knackerblasen, Alter. Ist das Erste, was passiert, und da geht's nur schon wieder komplett auf den Sack! Haben mir das ausblasen oder war das? Morgen, am 7. September, ziehen wir um. Dima muss zur Schule gehen. Und Onkel Vitjas Auto hat kurz vor dem Umzug eine Panne. Wir haben schon so viel Zeit aufgeschoben. Jetzt müssen wir uns überlegen, wen wir um Hilfe bitten. Ich hoffe, dass du in ein paar Tagen jemanden findest, mit dem du unsere Sachen aus der alten Wohnung abholst. Das Nötigste nehmen wir erst einmal mit. Ruf mich an, sobald du das gelesen hast. Ring, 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 ring. Papa entschied schnell, mit wem er die Kisten transportieren wollte. Meine Eltern haben alle Sachen aus unserer alten Wohnung mitgenommen, auch diesen Zettel. Aha! Superklasse! Was sollen denn eigentlich alle diese komischen Handschuhfachschrank irgendwo an der Decke oben? Hat man das bei den Russen so? Ist das normal? Hat irgendjemand so einen Schrank da oben? Ja, keine Ahnung, wo stellen wir den Schrank hin? Ja, keine Ahnung, tu ihn halt da quer da oben auf die Decke auf. Ja, freilich, ist eine gute Idee. Los geht's. So. Was ist denn das eigentlich für eine Hurensohn-Muse? We have been living here for 3 weeks. Wir wohnen hier seit 3 Wochen. Da ist aber nicht der ganze Text übersetzt. Das ist schlampig gemacht, schlampig. Oh, das ist unser. Ja, tolle Wurst. Ist das das kleine Tschernobyl-Viech aus dem. Weiß nicht. Ich glaube, es ist maximal divers. Kann es nicht beurteilen. Aber cooles Model ist. Schön gemacht. Was für eine hässliche Puppe! Woher hat sie die? Die hat's dir mit Sicherheit nicht geschenkt, du Trottel! Geh in dein Zimmer. Was weiß denn ich, was da mein Zimmer ist? Ist das da oben vielleicht mein Zimmer? Kann da möglich sein bei den Russen. Who knows? Was tut denn da so? Ich darf gerne in mein Zimmer gehen. Was ist mein Zimmer? Blöd. Was steht denn da am Ding eigentlich dort? 29. Keine Ahnung, was weiß ich. Wie kann ich gehen in mein Zimmer? Ich sehe hier nicht mehr. Ist das da oben tatsächlich mein Zimmer? Nein. Gibt es sonst nur die, die vielleicht über, eine Tatsache. Ja, leck mal, das ist ein Spiegel, Alter. Wer hängt denn so ein, was ist denn das wieder für eine Tschernobyl-Wohnung, Alter? Wer hängt denn sich einen Scheißdreck an sei Dier an, sag einmal? Ich find die Musik net so cool. Was ist das? Was ist das? Ein alter Fernseher. Okay. Grüß Gott. Бабушка, блядь! Wart mal. Schaut bei den Russen so besen aus. Ist dei Ernst? Ist mir aa klar, warum du so stirbst für Dreckis. Weißt du, ich geh halt dann gleich gar net zusammen. Was tut denn da so? Wo kommt denn die angeschissene Muse her? Was ist das für Schnierl? Das hat noch e Bedeutung, das garantier ich dir. Wo kommt die Muse her? Aus der Wind oder was? Geh in dein Zimmer. Ja, ist das mein Zimmer? Keine Ahnung, sollen wir naufspielen? Meine Mutter träumte immer davon, Musik zu unterrichten, aber meine Großmutter zwang sie, Medizin zu studieren. Papa kaufte ihr zum Geburtstag ein Klavier. Mama war so glücklich. Sie konnte es einfach nicht zusammen mit der Wohnung verkaufen. Wir haben aa e Klavier im Keller. Das ist in Top-Zustand. Wer singt denn da? Eine Elfe. Andariel, bist es du? Ah ja, da geht's weiter. Wir raten, da ist wieder. Warum haben sie denn so potthässliche Scheiß... Ach, das Ding da ist das, oder was? Mach aus den Mist! Ich werde meinen Rucksack aussortieren. Die erste Woche an der neuen Schule ist heute zu Ende gegangen. Jetzt gehe ich mit Anja in dieselbe Klasse. Was? Bla bla bla, so schnell kann ich nicht lesen, Entschuldigung. Packe den Rucksack aus, das Thema. Hey. Das Internet funktioniert wieder nicht gut. Aha. Haben wir wieder auf rotten.com oder was? Mach die Scheiß! Geh ich da den PC knackerzen? Kennt noch irgendjemand rotten.com? Geht's net drauf, dann tut. Steck halt den scheiß Ghettoblaster aus! Was soll ich machen? Überprüfe die Bücher auf dem Tisch. Da haben wir was. Anja und Dima, blöd. Dima, ich bin so froh, dass wir beide an der gleichen Schule studieren und nebeneinander wohnen. Wir hatten einen tollen Sommer und ich wollte mich gar nicht so sehr trennen. Ruf mich heute um 22 Uhr an. Papa wird um diese Zeit das Haus verlassen haben. Dann können wir reden. Miau. So sieht's aus, meine Freunde. Meine Mutter hinterlässt normalerweise Zettel an der Küchenschränken. Ich sollte nachsehen und dann rufe ich Anja an. Aha. Küchenschrank. Wo war der Küchenschrank? Ich weiß ganz genau, was jetzt gleich wieder passiert. Ja, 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 in dieser Wohnung ist die Verkabelung defekt. Das Licht geht ständig aus. Es ist wunderschön. Wir sollten singen gehen. Bitte sing mir ein Lied. Das ist wunder-, wunder-, wundervoll. How about fuck you, Puppen? Es war so klar. Oh, leck du! Ah, nein, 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 ist schon wieder vorbei. Ich wollte einfach singen. Ich wollte singen. Was? Du, ich kenn den, den kenn ich schon vom letzten Mal. How about, halt deine dumme Schnauze, du Hurensohn. Warum geht er, warum? Einfache Frage. Ganz einfache Frage, okay? Warum geh ich jetzt nicht her, nimm diese potthässliche Drecks-Hurensohn-Puppen, ja? Schau so, schau so. Nimm's am Krawattel und halt ihm das Feuerzeug unter den Arsch und dann jitt ihn vom Balkon. Wir haben ja da im dritten Stock, habe die Ehre. Nein, wir rennen wie ein geistig Behinderter mit einem Sturmfeuer in der Wohnung umeinander und lassen uns von irgendeinem kleinen Elfenspacko das Licht ausblasen. Kannst mich mal. Wo ist denn die Küch, du? Gefunden. Was haben wir da? Spiele, wo man Klospülung betätigen kann, sind immer die besten. Wir wissen das alle, wenn wir da sind. Aber schauen wir mal. Ja, bisschen asozial. Bisschen schon. Oh, da kann man durchschauen schon. So, Puppensepp. Was? Oh, typisches russisches Bad. Der Waschpudel. Was kann der? Wascht man sich da drin bei den Russen? Ich weiß es auch nicht. Kannst mir das Waschbecken ausschauen, du Dreckhammer. Das Ding da, das da in der Ecken, das hammer mir amal in der Dusche gehat, das is innerhalb von 2, read and hold us. Stark, stark. So, was hammer da? Wäschekörbe. Ah ja. Stabile Geschicht, das passt schon. Du, mei Bad is net schöner, sag ich dir, wie es is. So, jetzt mache mer die Bude auf, wo is denn der Küche? Wo? Bitte net wieder das Licht ausmachen, net. Oder steckt die scheiß Effenpuppen einfach da in die Mikrowelle rein? Das hab ich noch gar net entdeckt. Dann müssen mer jetzt kleine Detail müssen mer mitnehmen. Ich glaub, die Anja is a scharfe Miezi. Ah, das scharfe Miezi. Ah, was denn? Außer der Höhlentroll zwängt seinen Fuß da hinein. Ha? Quetschfuß. Schmackifatz. So, Nachricht von der Mam. Sitzt da wieder irgendwo a gschissene Puppen umeinander, die mir gleich ins Gesicht springt. Hey, schon wieder ein Schrank über der Tür. Warum nicht? So, was hammer da? Dima, Papa und ich machen uns große Sorgen um dich. Aber versteh doch, das ist nichts weiteres als eine neue Schule. Das machen viele Leute durch. Dad möchte, dass du uns, ja, was jetzt? Papa oder Dad? Hammer bei die Russen oder hammer bei was weiß ich wo? Dass du uns hilfst, den Umzug schneller zu bewältigen. Können wir morgen reden, wenn ich von der Arbeit nach Hause komme? Ich hab irgendwie das Gefühl, du kommst nicht nach Hause. Okay, Mama, ich helfe dir. Okay. Okay, tschüss. Ich lass das einmal lieber an, damit nix passiert. Aufgaben von Papa. Erstens, das Sofa aufräumen. Zweitens, das Geschirr abwaschen. Drittens, das große Zimmer aufräumen. Was ist das große Zimmer, Alter? Ja, nur die gleich klar. Viertens, die Küche aufräumen. Fünf, bringen den Müll raus. Ja, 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 du kannst mich mal. Na. Nein. Ich will nicht dieselbe Scheiße wieder wie mit diesem scheiß Hasenmistviech, das die ganze Zeit hinter mir irgendein Hurensohn umeinander hurt. Kann man da irgendwas looten? Ich darf so gerne einfach mal looten. Oh, da kann man aussehen schon. Ah ja. Das Radl am Balkon. Das ist eine gute Idee. Muss man wissen, macht man bei den Russen so. Das ist dann wohl so. Oh, wir können einklicken schon. Dass ich da schon wieder im Kreis rundum laufen kann, das macht mich schon wieder ein bissel stutzig. Ah. Als Papa entlassen wurde, mussten meine Eltern unsere Wohnung verkaufen, um den Kredit zu bezahlen. Jetzt leben wir hier und es scheint, als würden wir wieder ganz von vorne anfangen müssen. Was tut denn dein Pap? Das ist der Mann Funker! Was ist das? Nein, das ist ein Oszilloskop. Was ist das da? Ja. Wer erkennt sie? Nur Pro-Gamer erkennen sie. Seppelhansl Schorsch, merci übrigens für die Bussi zurück. Weil das Spiel sonst langweilig wär, wenn's Puppen außer das ist richtig. Wer erkennt es? Nur Pro-Gamer erkennen es. Ja, ja, Daumen nach oben. Alle anderen, schamt euch! Müssen wir das auch noch irgendwann nachholen. Rise and shine, Mister Freeman, rise and shine. Exactly. So, was genau muss ich da? Richte das Sofa und den Sessel im Wohnzimmer auf. Okay, das Thema. Gehen wir aber so auseinander. Ja. Was war das? Spüle das Geschirr ab! Kann so viel Scheiße labern, wie ich will, es funktioniert jedes Mal. Es funktioniert jedes Mal. Ich schau einfach nicht hin. So, so, so. Wasch mal ab. Итак, я остаюсь здесь на несколько ночей, записывая репортаж. С собой у меня видеокамера, спальный мешок, рюкзак с вещами и едой. Короче, мы блогер. Текста на 2 секунды. Как ты можешь читать его 8 лет? Блять! Я хочу тебя ударить. Halt doch jetzt dein Maul, ey, nix her! Was soll ich mal? Räum das Wohnzimmer auf. Der andere ist wieder umeinander gewatschelt, ich weiß genau, was. Was? Wer hat denn die Tür zugemacht? Huren. Ah, die kann ma nimmer aufmachen. Die Depf-Lady is schön gemalt. Wo? Ich hab noch keine Depf gesehen. Ich hab net aufgepasst. Sag, das is, ich hab andere Probleme. Oh nein, jetzt is wieder so grässlich leise, das mag ich net. Okay, tschüss. Ja, in solchen Fällen, meine sehr verehrten Damen und Herren, bitte betreten Sie das Badezimmer. Und falls unerwarteterweise kein Klo vorhanden, bitte scheißen Sie in den Wäschekorb. Schön. Schön. Ja. So, schauen wir mal. Bleistiftzeichnungen. Ach so, ja, die hab ich schon gesehen. Was zum Teufel ist mit diesem Schalter los? Ich werde jetzt. Ah! Oh, du Fotze! Warum is jetzt da a Stuhl? Also, den kann ich nie wieder weg da. Warum haben da Blutflecken? Oh. Ah! Classic! Ja, es funktioniert jedes Mal. Irgendetwas gruschelt. Ah. Ich prügel dir dei dämliche Fresse ein, du! Ja, Horror-Oktober ist doch super toll. Es funktioniert jedes Mal. Jedes verschissene Mal. Mach Scheiß aus dir zu, du Arschloch! Was wollt ich mal das Licht einschalten? Räume das Wohnzimmer auf! Sag einmal! Hau ab, mach die Haustür auf und hau ab, du! Nimm einen Besen, aber gut, ich geb's zu, entschuldig, trotz allem Schockmoment, ich hab kurz gelesen, nimm einen Busen. Wie nerdig sind Sie? Ja, nimm einen Busen. Das bisschen Haushalt macht sich von allein, sagt mein Mann. Ja, was tu ich jetzt mit dem Besen? Sicken zusammenkehren oder was? Bist du behindert? Was ist jetzt da? Räume das Wohnzimmer? Ja, was ist denn das Wohnzimmer? Das schaut alles gleich aus. Säubere die Küche. Wer geht denn da schon wieder umeinander irgendwie? Du hast lang kannst, du Affenkind. Mach halt einmal diese abgespacede 80er Jahre Musik aus. Schluss jetzt, Mann. Der war vorher auch nicht so weit off. Ist da was drin? Das behagt mir nicht. Hallo? Ja. Säubere die Küche. Mit was denn? Mit Bleachpulver und Zuckermittel. Okay. Macht er von selber. Okay. Mike! Merci für die Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi. Irgendjemand geht da schon wieder. Wo? Mach die Tür zu. Was ist mit dir? Sag mal! Nimm jetzt mal die Mikrowelle mit und dann schmeiß halt mit der. Es bleibt nur noch, den Müll rauszubringen. Ja, wo, weiß ich nicht. Wo ist der Müll? Ich bin der Müll. Ich tät gern rausgehen. Ausgebrocht werden. Stockschisser, Mike, merci dir. Ah, da ist der Müll. Das ist das kleine Hurenkind wieder. How about Ozehnten? Na, schau halt net die Puppe. Ja, das ist der Müll. Ich sollte diese blöde Puppe. Ja! Das ist einmal eine richtig gute Idee. Gib ihm! Wieso geht jetzt die so zaghaft auf die Tür? Kannst du mir das erklären? Okay, tschüss! Bringen den Müll raus und kommen nach Hause. Also, mir haben ja quasi gar net daheim, ich check schon wieder gar nix, Alter. Was ist da drauf? Wo sind die Miezis? Ich brauch die Miezi, lass mir die Miezi stehen! Lisa! Merci für deine Mitgliedschaft. Welcome to the squad. Ich mag net sterben. Da ist der Jakob Forster und die Windy 31 und der Zucker Zucker Word. Okay. Irgendwann ist ein Pipi. Wer war noch so? Ist ein Pipi. Ist dieser Pipi? Nein, nein. Lisa, merci für die Mitgliedschaft. Ab in den Chat, habe die Ehre, Lisa. Wo sind die Miezis? Ich möchte. Was ist denn da draußen? Da ist was draußen, ich seh's. Was ist da draußen? Kann man springen? Was ist da draußen? Ich hab's genau gesehen, irgendein Hurensohn bewegt sich. Wo ist er? Wo ist er? Dieser Vogel! Okay, Entschuldigung. Stinkt, ne? Irgendwas stinkt. Ich weiß nicht. Ist diese Müllhalde? Sag mal, wie viel solche komischen kleinen Riesenorwaschelbärle stehen denn in der Bude eigentlich umeinander? Was ist denn mit den Leuten eigentlich los? Ich bring den Müll rüber, wo bringen wir den hin? Da ist, Entschuldigung, ich weiß nicht, was die Mülltonne ist. Nehmen wir die große da? Oder nehmen wir die große daneben? Keine Ahnung. Bin unschlüssig. Was? War das sie? War das sie oder war das? Ui. Jetzt hab ich gemeint, irgendjemand spielt mir den Ball zurück. Ich glaub, dass ich gleich einen kompletten Anfall krieg. Mülltonne, wo? Ah, da ist eine Mülltonne. Ich kann die Mülltonne erkennen. Muss ich außen rundum gehen. Hilft nicht. Komm ein bisschen schneller. Yeet! Bye bye. Ich habe diese blöde Puppe endlich weggeworfen. Doubt it. I doubt it. Komm nach Hause. Okay. Wo ist Hause? Wo ist Hause? Ich versteh nicht. Jetzt hat's kurz geruckelt, schreibt der Jockey. Bei mir seh ich nix, dass Frames verloren sind. Ich weiß nicht, wo ist denn zu Hause? Ist das nebenan halt quasi? Gegenüber, nebenan? Was versteht der gemeine Russe von nebenan? Das ist offensichtlich nicht mein Zuhause. Da drin. Hey, Ida, merci für den Resub. Oder was ist jetzt? Das unsichtbare Mauer. Hä? Steht da net wer? Ich seh da keinen. Ich kann ja nicht, ich kann. Jetzt hab ich gemeint, bin ich der Einzige, der da ein kleines Viech drin sitzen hat sehen? Oh Gott, ich bin so dumm. Gehen wir mal in die andere Richtung. Aber fuck you, du alte Schupferbrunzen! Ja, Moment mal, ist mein Zuhause drinnen gegenüber, oder was? Ja, vielleicht möcht ich aber am Spielplatz gehen. Ha? Vielleicht mach ich's mit Miezi. Und scheiß unten in den Sandkasten rein. Da liegt eh schon eine Kackwurst drin. Da, Miezi-Kackwurst. Nein, das ist ein Ball, Entschuldigung. Und Flaschenscherben, ja, natürlich. Was auch sonst. Ja, komischer Kackfrisurengeist, sagst du nix mehr. Gut, ich glaub, wir müssen wieder zurück aus rein, hä? Sehr deutliches Zeichen. Ich mag da nicht sein. Ich mag da eigentlich nicht sein. Ne? Du mir net anfangen. Net anfangen. Wow! Boah, du beschissene Dreckshure, ich rast aus! Warum, wie schmeckern denn die Leit des in der Sekund neibe, wo ich net aufpass? Ja, super, is jetzt die Alte, is des mei Home? Wieso is die Tür offen? Weiß ich net, weil irgendein gschubste Alte da grad einegrabbelt is mit 4000 km/h. 4000 km/h, hey! Was? Strange Neighbors. Seltsamen Nachbarn, finde den Weg nach draußen. Wie war's, wenn mer erst gar net einigange warten? Komm, hau ab! Da unten sitzt das kleine Tschernobyl-Hasel! Wow! Is des also mei Zuhause? Weiß ich net. Hat mer Jesus Christus an die Tür genagelt. Herzlichen Glückwunsch. Mit Holz annageln kennt er sich ja aus. Da steht jemand drin! Das is ja gruselig. Scheiße, was für eine Scheiße, Scheiße! Was? Du kleiner Hurensohn schon wieder. Tu mir das Hasel da aus, so schlägert's. Ja, machen wir illegale Tschernobyl-Viecher-Kämpfe im Ring. So, was haben wir da? Ja, schnauft der. Halt einmal. Ah, was is denn jetzt? Warum schaut denn der da so? Ah, was is denn jetzt? Ah, was? Ah, was? Ja, die, Alter, die. Okay, der hat die Kreuzer runnergehauen. Muss ich wieder aufklauen? Nimm mir mal das Sicherheitskreuz mit. Oh Gott, was is denn da? Da hängt jemand drin, Alter. Ich weiß nicht, was ich machen soll. Ich kann nichts machen. Das is schon verdächtig. Tschernobyl-Hasel. Alter, dieses Scheißgewatschel hinter mir. How about fuck you, du Arschkind, du angeschissenes. War das vorher schon da? Ich hab ein Häschen für ein Spiel mit mir. Ich möchte das nicht. Was kann ich machen? Ja, toll. Nun scheiß drauf, geh nach Hause. Ah ja. Toll. Is my home in the same building? I don't know. Ah! Hat mir's wieder davon gewatschelt. Was is mei Zuhause? Ich kenn mich net aus. Was is gegenüber halt von der Bude, wo wir am Anfang drin waren, oder? Ich weiß auch nicht. Go away! Go away, wehe, du watschelst wieder da umeinander. Scheiß Krüppelkache. This is my home. Ja, mach die Tür nur ein wenig langsamer auf, dann is es nicht so schlimm. Dankeschön. Ach so, schaut meine Bude genauso aus wie die drunter, oder? Die Uhr is geil. Ach. Telefon? Telefon wo? Klingelt Couch. Warte mal, klingelt die Couch, ich bin mir nicht sicher. Hallo, ich mag heim. Kannst du mich bitte abholen? Ich hab mein Bußgeld versoffen. Ah, sei nicht so laut, warum klingelt denn die Couch? Durch dein Maul dann! Da ist ein Telefon. Ja, das ist die Gegensprechanlage, Entschuldigung. Ich vergaß. Ja, is gut! Kruzifix, wie laut kann ein Telefon sein? Dima, hallo! Anja! Dima, wohin bist du verschwunden? Du bist vor 3 Stunden in dein Haus gegangen. Mein Zimmer liegt zum Innenhof. Ich habe dich den Müll rausbringen sehen. Ich hab das dumpfe Gefühl, es ist die Alte, Alter. Dima, ich ging zum Eingang und unser Nachbar im ersten Stock hatte die Tür offen stehen. Ich nahm an, dass etwas passiert war und beschloss nachzusehen. Aber ich hätte nicht gedacht, dass so viel Zeit vergangen war. Wer redet denn so? Anja, von welcher Nachbarin sprichst du? Sie ist im letzten Winter gestorben. Was? Bist du sicher, dass sie es ist? Anja, wo hast du die Zwergenpuppe gefunden und warum hast du sie mir gegeben? Was für eine Puppe, oder? Dima, are you all right? I didn't give you any doll gnomes. Sie hat uns nichts gegeben. Nun hast du die Schachtel mit den Zeilen neben der Tür stehen lassen. Dima, da ist jemand! Was zum Teufel ist das? Nein! Dima, Anja, was ist hier los? Was hast du gesehen? Anja hat gemacht düt, düt. Ah! Ah, net. Na, net. Ich muss raus aus dem Haus. Irgendwas ist mit Anja. Blöd. Blöd. Was? Ach nee, in den finstern Scheißbunker. Was ist denn da? Warum krieg ich, komm ich, ich mag, nicht gut. Oh, nicht gut. Warum hab ich net so ein Krematorium im Haus? Ich versteh's nicht. Wieso kann ich di net anschauen, du kleines Arschloch? Ah, was tut denn da? Wieso tut er im Scheißhaus werk da? Ah, da hängt was, oder? Wie viele Messer habe ich in drei Schubladen in der Küche versteckt? Was? Was, was? Ja? Keine Ahnung, was weiß denn ich, Alter? Ich kann keine Schubladen aufmachen, ich hab offensichtlich keine Hände. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Ab in den Chat, sechs. Zähle bis fünf und geh dann nach links. Ach, guck mal. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Spacko? Oh oh. Wie? Zähle bis fünf und geh dann nach links. Was hat denn das wieder für einen Sinn, ne? Ein kleines Wichsviech. Ah! Finde vier Weihnachtsbaumspielzeuge, wenn du durch die Luke gehst. Was? Was ist ein Weihnachtsbaumspielzeug? Da, die Lichterketten, nimm ich mit, alles einpackelt. Was? Nein, da, Stern. Stern. Hä? Oh, net. Nee. Das ist, was weiß ich, was bei den Russen als Spielzeug gilt. Die Farbeimern. Ah. Jetzt pass mir Obacht. Sechs. Sechs. Finde vier Weihnachtsbaumspielzeuge, wenn du durch die Luke gehst. Vier. Und dann haben wir noch irgendwo da. Gut, ob der Dreier da hin ist, das glaub ich jetzt wahrscheinlich nicht. 6464 einfach. Ach, da han Zahlen drauf. Drei, vier, fünf, sechs? Wie is noch der Reih gewesen? 3, 5, 6, 4. 3, 5, 6, 4. 3, 5, 6, 4. Na? 3, 6, 5, 4. Recht viel kann man nicht. Hab schon verstanden. Aber ich seh ja grad, dass der Chat auch grad am Ausrasten. Geh durch die Luke. Kann ich nicht durchklettern? Ah! Was zur Hölle war denn jetzt wieder? Ich hab ne... Was? Jetzt hab ich einfach das Licht. Hey, mit dem Licht komm ich nicht durch und in der Finstern. Ha, ah! Egal, in die Hosen tintet. Ich weiß nicht, was. Ah, unangenehm. Steht da hinten jemand? Halt dein Maul. Das ist ein Bläschel. Ah, so hat sich ungefähr der Ton in meiner Hosen auch grad angehört. Oh, Klickerl! Ah! Ah, leck, ist das scheiß Rumgelaufe eine unterirdisch dreckige Scheiße! Flo, merci dir. Moser, merci für den Resub. Bussi aufs Nussi, welcome to the squad, Leit. Dankeschön. Schluss jetzt. Ich kenn mich überhaupt nimmer aus. Was is jetzt da? Ich hab Glocken gefunden, Alter. Da liegen lauter Tote im Geschenkpapier. Wie viel han da gestorben? Alle. Wie viel Leit haben da gewohnt? 16. Auge, Bleschel. Okay. Schau, ah ja, da is jetzt e Ketten rundum. Okay. Komm noch nicht rein. Oh, toll. Was soll ich dann dort dabei? Nimm mir da mal ein Messer mit oder irgendwas. Ah, irgendwo bei Papa hab ich eine Brechstange gesehen. Ja, ich weiß wo, ich weiß wo, wir haben es extra. Ja, als hätt ich's gerochen. Als hätt ich's gerochen. Ah, was? Nein, nicht. Nein, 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 nein. Nicht. Nee. Ja, die ist natürlich nicht da. Ah, ich hab es weggenommen. Suche. Ich mag nicht. Was soll ich machen? Da drin ist irgendwer wen. Wo soll ich denn die suchen? Da hast du wahrscheinlich jemand abgestochen damit, oder was weiß ich, oder derschlagen, oder? Alles. Boah, leck, du kleines, mieses Arschloch. Boah, der war gut. Der war gut gemacht. Damit hab ich jetzt nicht gerechnet. Immer wenn beim Item aufklauben. Das hat er schon verstanden, der Drecksack. Finde vier Neujahrsspielzeuge, raus aus der Wohnung. Okay. Ah ja. Ah, Flo, merci für den Resub. Franz, merci für den Resub. Leit, Schluss jetzt. Oh, die haben wir auch schon mal gesehen. Die haben wir auch schon mal gesehen. Wow! Was, du Wichser! Er hat den Schmuck für den Weihnachtsbaum. Was, oder? Ich hab's nicht gelesen. Ah, ah! Hört jetzt einmal auf mit der Scheiße! Brauchst du einen Bolzenschneider? Ich habe ihn im Schrank versteckt. Ich hab die Schnauze voll, was schöne Wörter mit Schrank, Strapse, Schnauze voll! Ohne dich, Alter. Ich warne dich. So einfach, wenn's geht, halt. Flupp, weg. Oh, leck, du beschissene Drecksau. Domi, merci dir. Kleines, angeschissenes, nicht mit Spülen wegzukriegendes Stück Kackwurst! Was is da wieder aus der Wand rausgerissen worden? Was tut denn das so? Zwickt das Ding auf. Alter, ich mach nimmer. Hoffentlich dauert das Spiel nicht so lang wie die anderen, weil sonst flipp ich aus. Komm jetzt, Alter. Ah, was? Was? Ah, was? Oh Gott! Ich hab am Anfang nicht gecheckt, was los is vor lauter. Ja, wow, toll, ich komm nicht raus, das hätt mir der Depp auch sagen können, wer hätt das gedacht? Was haben wir da? Da rechts neben mir is überhaupt nix. Zwickt das Ding. Ja, wir haben e Brechstange haben wir noch da. Die is nicht kaputt gegangen beim ersten Brettel. Das is gut für uns. Ja, Alter, more obvious wird's nimmer, Alter. Ah, go away. Go away. Ah. Lass mich ran. Der, wenn da noch rausspringt, halt, dann flipp ich aus, ey. Ah, was? Christbaumkugel. Okay, wir haben Glocken und Gackerl. Okay, haben wir, haben wir, haben wir. Ah! Ah! Ja, ich hasse es! Wann ist endlich November? Ah! Ah! Mach die Tür zu! Na! Ah! Is jetzt da hinten uff? Ja! Na! Warum nicht? Oh, im Scheißhaus kann noch was sein. Entschuldigung, ist im Scheißhaus Weihnachtsspielzeug? Ich weiß nicht. Mach mal auf, spül runner. Spül halt die Pumpen, Mann, Scheiße, so, ich weiß auch nicht. Was müssen wir da? Ah! Boah, du, ohne Scheiß, Mann, ich brauch irgendwas zum Eidreschen vor lauter Hass! Wie sollen mir nächsten Montag Don't Scream überleben, sag? Don't Scream kommt übrigens am Freitag raus, aber da ist Alan Wake 2 geplant, Freunde der Sonne. Wer also Bock auf ein bisschen Schauderung und das ist ein Triple-A-Game, das ist jetzt nimmer so kurz, das wird über mehrere Streams gehen, das fangen wir am Freitag an, 20 Uhr, wer nicht kommt, ist eine Kackfresse. Was muss ich überhaupt da? Neujahrsspielzeug finden! Leck mich am Arsch! Nimm Raketen und schieß mich irgendwo hin! Oh, schau, mit ganz viel Willen ist das auch Spielzeug. Hab ich da vielleicht was übersehen, oder? Wenn wir da wieder zurück raus müssen, ne? Fläschl. Da hat sich auch nix geändert. Da. Okay. Da irgendwas übersehen? Sickerl vielleicht? No. Oder? Natürlich kann man das Licht nimmer einschalten, weil totaler Schmarrn. Ja, aber da hinten tut sich doch irgendwas. Ah, vielleicht kann man da durch. Nein. Da bin ich ein bissel überfordert. Der VMG schreibt: Was? Hab ich Stream am Freitag gehört? Absolut korrekt. Alan Wake 2. Kommt am Freitag raus. Und nächsten Montag spielen wir Don't Scream. Das kann ganz lustig sein. Das schaut unfassbar gut aus, grafiktechnisch. Schaut aus wie so Found-Footage-Zeug. Und die Krux an dem Spiel ist, das nimmt dein Mikrofon auf. Und wenn du schreist, hast du verloren. Ich habe das Gefühl, es wird entweder ein sehr stiller Stream oder gar kein stiller Stream. Ich bin mir nicht ganz sicher, was wir da sehen. Zuckerstange im Kinderzimmer. Da muss ich nochmal luren. Muss ich nochmal luren. Wo gilt das als, naja gut, doch bei den Amis, gell, tun wir bei den Russen. Zuckerstange im Kinderzimmer. Wo ist denn da Zuckerstange? Du Herrgott, gib mir mal die Tang her! Ah. Da leucht was hinter dir. Was leucht hinter mir? Nix leucht hinter mir. Hopp. Im Kinderzimmer. Ist das das Kinderzimmer? Am Baum dran. Bin ich blind oder was? Ich bin schon wieder blind. Ich bin blind. Ach da, Tatsache, ja. Was hängt denn dann sonst da? Wir haben, naja, und den Das ist schon wieder so kackenfinster. Ich hab doch erst drei. Ach, und das Ding da. Ah. Nee, nee, du hast die Kackfrisur. Schmücke den Weihnachtsbaum. Welchen denn? Ich sehe keinen Weihnachtsbaum. Kling, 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 kling. Ah! Mr., Mrs. Moonchild, Entschuldigung. Alan Wake 1 habe ich nicht gespielt. Wolle! Weißt, wenn ich versuch, mich abzulenken und kurz im Chat les, macht's es nur noch schlimmer. Ja, warum lernst denn du nix? Sag mal. Welchen Weihnachtsbaum soll ich denn schmücken? Da war einer drin, gell? Da ist einer. Ich möcht zuerst schauen, ob die abhauen. Проснись! Проснись, блядь, was? Steh auf, hat er gesagt. Was? Чё ты вот ходишь там стучишь, блядь? Ты в курсе, что у меня болторез есть? Я тебе щас всю стучалку твою отрежу, нахуй, нечем стучать. Verdammt, wie spät is? Was tut denn der? Ну, максимум, кого здесь можно бояться, это, по идее, старый ебанутый маньяк, который до сих пор жив. Was war das? Но если он до сих пор жив, почему он до сих пор Яшу, блядь, не зарезал? У Яши же там, типа, почки. Bin ich verdammt nochmal eingeschlafen? Он же, наверное, должен за ним охотиться или как-то так. Так, а зачем я взял болторез? Es war alles so real, aber ich hatte keine Kontrolle über das, was geschah. Das war's doch jetzt noch nicht, oder? Das kann doch nicht sein. Так, я не понимаю. Auf alle Fälle spät. А, ебать! Diese Wohnung treibt mich in den Wahnsinn. Ja, da bist du nicht allein! Так, вот это стандартная, Mir find's lustig, dass er da grad zusammen auf 58 spielt. Стандартная, я Eine Puppe, sie ist immer noch da! Неоднократно не раз видел. Ach so, die sitzt da, die hab ich gar nicht registriert. Ich muss Anja anrufen. Anja! Ух, ебать. Was? Das dauert net mehr e Stund. Was? Okay. Ja, und jetzt? Tommy, so, ich wieder ein, Alter. Ja, jetzt nimmer, jetzt bin ich e bissel. Okay, das Ende ist schlecht. Varia Dragon, geb ich dir recht. Ah, mach das leiser! Das war jetzt aber net der Teufel. Also da waren die anderen, es war nicht schlecht, um Gottes Willen, aber es ist extrem kurz. Die Frage ist, was tun wir jetzt? Stehn wir da? Hä? Was? Da bin ich jetzt e bissel traurig. Das ist e bissel sehr kurz und abrupt geendet jetzt, wo's eigentlich erst richtig losgegangen war. Dragon Cry, merci für den Euro. Domi, merci dir. Noch schnell Five Nights at Freddy's 4, bitte. Ja, das zaubern wir schnell aus dem Hut. Tja, was sehen wir jetzt? Also, ich hab natürlich gesehen, dass es sehr kurz ist. Das ist bei den anderen Spielen aber auch da gestanden. Und wir haben ja immer ein Drittel länger gebraucht, wie da angegeben war. Aber dass wir noch in unter einer Stund fertig sind, da hab ich jetzt nicht damit gerechnet. Sag ich dir, wie es ist. Ja, aber nicht. Ich weiß was. Aber was tun wir dann am Mittwoch? Weiß ich nicht. Gibt's da noch andere Level beim Auswählen? Das ist eine gute Frage. Gute Frage. Warte mal schnell. Schauen wir mal schnell rein. German. Frag mich, warum's nicht angezeigt wird. Level auswählen. Merkwürdige Nachbarn, Mein neues Zuhause, Solch ein September, Hallo mein alter Freund, Steh auf. Das war sogar in Kapitel unterteilt. Das 10-Minuten-Kapitel, oder was? Aber geil, so ein Schmarrn. Ja, dass es jetzt aus ist, das irritiert mich schon ein wenig. Weißt du, was wir jetzt machen? Das machen wir jetzt wie beim letzten Mal. Jetzt geh ich schnell auf Steam. Jetzt gehen wir mir eiskalt schnell auf Steam und schauen mal, was Emika Games noch hat. Achtung! Emika Games. Bundle. Achtung! Locked Up. Sollen wir Locked Up noch schnell raushauen? Achtung, da muss ich jetzt kurz nachschauen, wie lang das dauert. How long to beat Locked Up. Das ist also kurz. Main Story. Oh, das dauert über 2 Stunden. Na ja, gut, dann fangen wir an damit und dann machen wir's halt ein anderes Mal fertig, oder? Oder? Fangen wir mit Locked Up an bis um 10 und fertig aus, Amen! Was ist wieder lang umeinander pimmeln, oder was? Locked Up kaufen in den Warenkorb, das müssen wir jetzt schnell runterladen, das dauert jetzt kurz. Was tun wir mir dabei? Für mich selbst kaufen? Ja, sicher. Mein PayPal-Account? Ja, sicher. Ich hab ab und zu Probleme mit dem PayPal-Account. Jetzt müssen wir, also nicht mit meinem PayPal, aber Steam mit meinem PayPal-Account, aus welchen Gründen auch immer. So, gehört mir schon, installieren, jawohl, steht dort 10 Gigabyte, das darf halt aber normal beim Runnerladen nicht so lang sein. Ja, is da, wenn des kan Like net wert is, dann weiß ich's aa net. Smash the like button. Los. So, jetzt müssen wir schauen, wie groß der Download wirklich ist. Wo ist es? Locked up. Ja, na, 3,8 Gigabyte. Ist gleich vorbei. Ja, meine sehr verehrten Damen und Herren, das war September the 7th. Das war ziemlich kurz. Dass es kurz ist, habe ich gewusst, aber ich hab gehofft, es gelangt bis um 10, aber bis dahin hat es nicht gereicht. Ja, gut, dann halt nicht. Bis dahin gibt's etwas zu sagen. Der Razy schreibt's, was hältst von Twitch-Song? Richtig guter Punkt. Obacht, Kinder. Letzten Freitag war TwitchCon. Da war der Twitch-CEO auf der Bühne und hat verkündet, man darf ab sofort wieder auf mehreren Plattformen gleichzeitig streamen. Twitch hat uns ja, die meisten da herin wissen es, ich hab immer 5 Jahr lang, fast 5 Jahr lang, auf Twitch und YouTube gleichzeitig gestreamt. Seit 1. Juli, glaube ich, darf man das nicht mehr. Und jetzt haben sie's gespannt, dass das vielleicht ein bisschen eine behinderte Entscheidung war und jetzt haben sie zurückgerudert, jetzt darf man wieder. Du ruckelst wieder? Echt? Was ist da los? Oh, was ist da los? Bei mir seh ich aber nix. Oh, jetzt, ja, jetzt stehen dann ausgelassene Frames dort. Warum auch immer. Jetzt wart einmal, da muss ich da einmal schnell schauen. Nein, das ist das nicht. Ich weiß nicht, an was das liegt, dass man. Auf einmal, jetzt machen wir mal so. Gerätestandard. Was ist denn der Gerätestandard? Machen wir so. Was ist das für Scheiße, ne? Behindert. Machen wir so. Dann machen wir so. Dann machen wir so. Achtung. FPS 60. Okay. Machen wir so. Ist jetzt besser? Schaut das Bettel irgendwie anders aus? Nicht wirklich, oder? Okay. Zurück. Twitch erlaubt wieder, auf beiden Plattformen gleichzeitig zu streamen. So. Jetzt ist die erste Frage. Interessiert euch das überhaupt? Bio, Bayer! Bio, na, Bio, Bier! Entschuldigung! Hoppala, jetzt hab ich mein Pipo weggeworfen. Sekunde. Merci für die Mitgliedschaft. Welcome to the squad. So. An alle, die vielleicht grad zuschalten. Ich lad grad ein weiteres Horrorspielchen, aber das werden wir heut nicht fertig spielen. Das dauert über 2 Stunden laut HowLongToBeat. Das werden wir nicht schaffen, aber damit wir bis um 10 was vollkriegen. So. Am Freitag ist Stream. Interessiert euch Twitch überhaupt? Ich sag das ganz ehrlich, ich hab keinen Bock auf 1080p zurück und mit 6000 KB zu streamen. Sag ich dir, wie's ist. Woiner, look, merci. So, Schluss jetzt mit der Rumdonaterei, weil ich jetzt was erklären muss. So, Twitch hat bestimmte Regelungen, Bedingungen, unter denen man parallel auf andere, ihr hört's einfach nicht auf, so, und jetzt schalt ich das aus, weil jetzt wird's mir zu blöd. Dankeschön. Bussi aufs Nussi, Wursthans, merci dir, Schluss jetzt. So, jetzt gibt's eine Umfrage. Phase 1, Umfrage. Und das hätte ich jetzt gern wirklich, wirklich so ehrlich wie es geht von euch beantwortet. Die Umfrage erscheint bei euch im Chat. Interessiert Twitch überhaupt noch? Überhaupt noch? Fragezeichen. Umfrage ist gestartet. So, stimmt, haben wir da herin. Ich bitte darum, abzustimmen, ob's euch generell interessiert noch, dass ich wieder auf Twitch streame oder nicht. So. Es hat einen einzigen Vorteil, hat's, parallel auf Twitch zu streamen. Zum Beispiel wird da der kommende Freitag das perfekte Beispiel. Da kommt ein neues Spiel außer und dann erreichst du einfach auf der anderen Plattform erreichst du andere Leute, ja, die ganz gezielt nach den neuen Spiele schauen, und dann ist natürlich die Anzahl der neuen Besucher im Kanal extrem viel höher, als das normal der Fall ist. Und auf YouTube macht das keiner. So, aber seit Anfang Oktober stelle ich meine Streams ja bekanntermaßen, die meisten wissen's, wer's nicht weiß, ist mir jetzt auch wurscht, stelle meine Streams auf online. Das heißt, die landen bei euch in der Abo-Box. Hat zur Folge, dass ich, glaube ich, diesen Monat das erste Mal in 6 Jahren in Minus-Abonnenten rutsche. Aber, oder beziehungsweise seit 4 Wochen auf dem gleichen Abonnentenstand. Und zwar auf die Zahl genau. Ich verliere am Tag 10 und ich gewinne am Tag 10. Das heißt, ich tausche so ein bisschen unsere Community aus. Wer sich nicht für die Gaming-Geschichte interessiert, der ist dann weg. Das verstehe ich auch irgendwo. Ich hab einfach keinen Bock mehr, die alte Scheiße zu machen. Wie immer, es kommen übrigens How-Tos noch, die kommen schon, aber wann halt? Nimmer so, wie das früher irgendwann mal war. Stattdessen kommt jetzt das hier. Gibt's einen Haufen Leute, die das gern mögen. Es gibt aber auch einen Haufen Leute, die da halt gar keinen Bock nicht drauf. Ihr donatet's einfach weiter, gell? Es ist euch scheißegal, ob das da angezeigt wird oder nicht. Franzl Reisinger, Boris Blut, merci, ich verzeih jetzt was, Schluss mit Donates. Und ja, also, so, wir haben 694 Stimmen. Hey, wir haben 1700 Leute im Chat. Was ist da los? Da geht mehr. Die restlichen 1000 Leute, kannten Sie jetzt mal in den Chat bequemen und auf der Umfrage reagieren? Interessiert euch Twitch oder nicht? Ja, nein, vielleicht, ich weiß nicht, wo wohne ich überhaupt? Was ist der Chat? Der Hardcore schreibt noch was Interessantes: Lieber mehr Streams, find ich gut. Es gibt nicht gezielt mehr Streams. Das ist einmal das Allerwichtigste. Über den Winter hab ich euch versprochen, es gibt ein-, zweimal im Monat gibt's einen Wochenendstream dazu, sofern's was zum Spielen gibt und sofern ich auch wirklich Bock hab. Ich werd mich nicht hersitzen, wenn ich keinen Bock hab. Wir machen das seit Jahren mit zwei-, dreimal in der Woche und das ist nicht zu viel, und dass ich keinen Bock mehr hab und nicht zu wenig, dass ihr sagt, Alter, du fauler Hurensohn, keine Ahnung, eigentlich schon. Da wenn ich andere Leute anschaue, ein Asmongold streamt am Tag 14 Stunden, wie er das macht, weiß kein Mensch. So, gut. 840, 850 Stimmen, die meisten sagen nein. So, die Bedingungen seitens Twitch sind übrigens folgende. Die Qualität des anderen Streams, also des auf YouTube hier, darf nicht besser sein als die von Twitch. Das bedeutet, ich wir wieder dazu gezwungen, zurück zur Auflösung 1080p, Full HD, nix mehr mit 2K und nix mehr mit 24.000 kbps streamen. Das heißt, das ist die Zahl, die die Videoqualität hier vor allem vom Spui beschreibt. Und wenn wir so finsterne Spiele spielen wie jetzt grad, dann kennt ihr das Gepixel noch von früher. Und das war zum Kotzen beschissen. Seien wir uns alle ehrlich. Seien wir uns alle ehrlich. Und das wär dann wieder so. Und da hab ich ehrlich gesagt überhaupt keinen Bock drauf. Also wirklich null. So, das ist mal die erste Bedingung. Zweite Bedingung. Du darfst einen Chat nicht mergen. Das bedeutet, wir haben dann da einen YouTube-Chat und theoretisch müsst ich mich da in die Mitte einer sitzen und dann hätten wir da einen Twitch-Chat. Weil Twitch nicht erlaubt, dass ich den Chat da herin in einem Kasten anzeig. Welches dämliche Arschloch entscheidet denn sowas? Abgesehen davon, man darf keine Third-Party-Programme einbinden. Ich weiß jetzt nicht, wie ich es anders sagen soll, das war jetzt nicht korrekt ausgedrückt, aber ich kann's sinngemäß erklären. Zum Beispiel, ich darf natürlich Donation-Alerts einblenden, aber nur die von Twitch. Die Mitgliedersachen von YouTube darf ich die alle nicht einblenden. Darf ich nicht. Sag ich, was soll ich denn dann? Was soll ich denn dann? Soll ich einen YouTube-Chat ausblenden? Soll ich die Alerts ausblenden? Was ist das? Seid ihr dumm? Seid ihr bloß noch behindert, Twitch? Sag, frag dich mal selber. Bist du bissel dumm? Und du bist CEO von einer Multimilliarden-Dollar-Firma. Bist du behindert? Da kann ich gleich draufschreiben: Ja, du darfst nicht. Und ganz ehrlich, was ich vorher grad gesagt hab, das erste Mal in 6 Jahren verlier ich auch was. Beziehungsweise ich gewinn im Monat 10. Die wahre Zahl ist aber ungefähr 300. Warum? Weil ich am Tag, ich seh's ja, ich verlier fünf, gewinn fünf. Ich verlier fünf und das innerhalb von einer Stund teilweise. Verlier ich 10, krieg ich wieder 10 dazu. Was ist denn der aktuelle, der ganz genaue, den seht ihr ja mittlerweile nimmer, weil das ab 100.000 bloß noch in Tausender angezeigt wird. Der aktuelle Abonnentenstand ist 116.787. Der war heut Nachmittag bei 775 ungefähr. Das heißt, in der Zeit, wo wir jetzt streamen, sind 12 Leute dazugekommen. Und wenn dann der Stream online geht, dann verlier ich wieder 12. Aber warum? Das hab ich damals schon festgestellt, weil die ganzen Bauernbiffin, sagen wir's, wie es ist, die die ganzen Halt lieber geil und die ganzen alten Sachen, für die sie mich einst mal abonniert haben, da haben schon noch Leut übrig, aber die kriegen jetzt einfach in ihrer Abo-Box diese Gaming-Scheiße geschissen, auf die sie keinen Bock haben, und ein paar Leut drücken halt dann einfach auf „Hab keinen Bock mehr“. Ist ja vollkommen in Ordnung, ist mir auch wurscht. Ich mein, was soll ich mit den Abos, wenn sie nicht zuschauen? Keine Ahnung. Ist mir auch wurscht, aber im Grunde, ich verlier am Tag 10 bis 15 und gewinn gleichzeitig am Tag 10 bis 15. Und das seit 3 Wochen, seitdem wir unsere Streams auf online stellen. Ich kenn die ja aus der How-to-Leberkasse. Ja, ihr seid alle oder die meisten wahrscheinlich hier anwesend wegen meinen Videos. Aber alle, die hier anwesend sind, haben halt auch Bock auf diese Gaming-Geschichte und was wir halt sonst so tun. Ich mein da jetzt nicht euch damit. Da gibt's welche, die da keinen Bock mehr drauf haben. Das ist auch vollkommen in Ordnung. Der Lesolas Java schreibt, maybe Zweitkanal. Nein, weil ich keine Videos mehr mach. Also ich mach schon noch Videos, aber halt alle 5 Monate mal. Da brauch ich keinen Zweitkanal jetzt aufmachen. Weißt du, was passiert, wenn ich jetzt einen Zweitkanal aufmach? Dann lösen sich die 1700 Zuschauer in 200 auf. Des dun ma net nochmal. Janek, merci für dei Mitgliedschaft, Bussi Nussi. Ich hab di durch die How Tos kennengelernt, aber schau die Streams so gern. Also, natürlich han bei derer Masse an Leit, ich mein, hallo, des san 116.000 Leit, fast 117.000. Natürlich han do, nein, aa net natürlich, hab ich am Anfang aa net gewusst und gemeint. Aber mittlerweile kann ich sagen, natürlich han do aa e paar dabei, die ja selber zocken, die do Bock drauf haben, die streamaffin san, die sowas kennen, die do Bock drauf haben und keine Ahnung. Ich mein, ich red ja net von allen, aber vielen. Des is halt, it is what it is. Des is zumindest, wie's mir ich erklär, ich weiß ja aa net. Und ich sag's euch jetzt aa ganz ehrlich, der YouTube-Kanal, seitdem mir, mir machen ja schon länger keine Videos mehr, und seitdem mir die Streams online stellen, die Streams haben allesamt so viel Aufrufe wie noch nie zuvor. Die haben alle über 10, 12, 13.000, 12.000, 11.000. Irrsinn. Außer die, die vielleicht net so ganz gut angekommen san, die am Freitag, die hab ich net online gelistet, den Lego-Stream, des hat im Kanal, des is so out of context, des hat einfach do in der Abo-Box nix verloren. Und zum Beispiel der Text-RPG-Stream, der is net ganz so gut angekommen, versteh ich auch irgendwo, der hat bloß 8500. Ich sag des, wie's is, was alle Zahlen betrifft, geht's dem Scheißkanal so gut wie seit keine Ahnung wann mehr. Außer was die Abozahlen betrifft. Geht in d'Heh, geht runter, geht in d'Heh, geht runter, geht in d'Heh, geht runter, das bleibt irgendwie gleich. Und irgendwann, so glaube ich, ist der Zeitpunkt gekommen, da han dann alle weg, die weg wollen, weil mir werden das so weiter betreiben, sag ich jetzt euch gleich schon, wie's is. Mir werden regelmäßig streamen, wie gewohnt, Montag, Mittwoch, 20 Uhr bis meistens eh schon um 11. Und ab und zu, vor allem im Winter, ab und zu am Freitag oder Samstag da zusätzlich. Oder es gibt sonst irgendwelche Sonderspäßchen. Und irgendwann san alle weg, die da keinen Bock net drauf haben, und dann geht das schon wieder irgendwie in d'Heh. Abgesehen davon ist mir mittlerweile, ich sag's jetzt einfach auch, wie es ist. Natürlich ist die Zahl irgendwo geil. Natürlich denk ich mir so, Alter, 117.000 Abonnenten, den anderen Dialekt-YouTuber, den zeigst mir, der das zerrissen hat. Den zeigst du mir bitte. Okay? So. Gibt's net viel, glaub ich, die zumindest so Sachen machen, wie was ich da mach. Es ist mir scheißegal. Es ist mir scheißegal. Mir haben hier jedes Mal, jeden Mittwoch, jeden Montag und am Wochenende auch. Also so ein Maxi Jodel, wenn du jetzt nicht bald deine Fotzen hältst, dann bin ich richtig lästig. Ist das okay? Ich entscheide, wann das Spiel weitergeht. Haben wir das verstanden? So hab ich jetzt einfach sagen müssen, weil sonst rast ich aus. Das wird hier so weitergehen. Es ist sowieso, es ist nicht mehr möglich. Außer es kommt aus dem Nichts irgendein anderer Dialekt-YouTuber, der macht, was ich mach oder Ähnliches und ist so unfassbar krass, dass er eine Viertelmillion Abos zusammenkriegt. Ich halt's für unmöglich, sag ich dir, wie es ist. Keine Ahnung, was ich Neues machen soll. It is what it is. Und lieber hab ich diese stabile Community da, die grad da ist und anwesend ist und jede Woch da ist, und hab da herin 1800 Zuschauer, die aktiv im Chat ist, die wirklich interessiert ist, was ich da mach. Das ist mir 100-mal lieber, anstatt dass da 130.000 steht für irgendeine peinliche Scheiße, wo ich's Kotzen krieg. So, der wird es, ja. Wo fühlst dich denn besser, Birger? YouTube oder Twitch? Ich sag das, wie es ist. Ich hab so einen Stress gehabt. Ich hab so einen Stress gehabt, wie Twitch mir verboten hat, auf Twitch zum Streamen, weil ich mir irgendwie eingebildet hab, ah, ja, grad jetzt, wo ich mehr streamen möcht als Videos machen und da mit euch schon viel drüber red und bla bla bla, schalt mich Twitch ab, wo ich viel mehr neue Leute erwisch als auf YouTube. Niemand rennt auf YouTube umeinander und sucht nach Streams von aktuellen Spielen. Niemand. Fucking nobody. Das heißt, neue Zuschauer wird schwierig und irgendwann kann ich dann meinem Kanal zuschauen, wie er am Bach geht. Hatte ich Angst vor. Mittlerweile hab ich mich an 2K-Streamen gewohnt. Ich hab mich dran gewohnt, dass der Chat da, der taugt mir besser als der scheiß Twitch-Chat, sag ich dir, wie es ist, da kann ich Umfragen machen. Das Einzige, was mich noch nervt, ist das da herum, das möcht ich da eigentlich nicht haben, aber ich weiß nicht, wie ich es wegkrieg. Das klang, wenn's im nativen Chat drin ist, aber egal. Und ganz ehrlich, ich merk absolut fucking nothing davon, dass Twitch weg ist. Was Zuschauerzahlen betrifft, was irgendwie irgendwas betrifft. Glaub ich mir zumindest einzubilden. Der Pepe-Hut, klangt 1080p nicht! Na, klangt nicht. Reicht nicht, weil du bei Twitch nur maximal mit 6000 kbps streamen darfst. Und damit die Qualität, wie zum Beispiel in fucking DayZ, ausschaut wie ein Pixelscheiß, geschissener Drecksscheiß. Und das hat euch alle gestört und ich weiß es. Ich weiß nicht, was an Scheiß behindert Twitch so viel besser sein soll wie an YouTube. Außer die Moderationsmöglichkeiten im Chat für meine Mods. Nichts ist da besser. Haberer, merci für den Euro. Wie wäre das für dich, wenn ein anderer Mundart-YouTuber kommt und auch so viele Abos hat, auch Gaming-Streams macht und die gleiche Einstellung hat wie du? Wird das Konkurrenz oder eher auch mal eine Zusammenarbeit möglich? Mei, das kommt ganz, das kann ich dir net sagen. Es kommt ganz drauf an, wie derjenige ist. Wenn ich natürlich merk, dass er mich bloß nachmacht, dann eher net. Es kommt ganz drauf an. Kommt ganz drauf an. Aber merci net. Bleibst bei YouTube, wir bleiben dir treu. Ich sag das jetzt ganz ehrlich, und seitdem die Videos jetzt online gängen, finden mich eventuell da neue Leute drüber. Ja, anstatt dass ich in dem Zeitraum der 2 Stunden montags, mittwochs und vielleicht dann am Freitag von Leit gefunden werden kann, finden mich dann dauerhaft eventuell auf YouTube Leit, die sich das im Nachhinein anschauen, da die Streams jetzt online gängen. Okay? Das ist so mein Gedanke. Darum, Maxl ist recht. Entschuldigung angenommen. Ich entschuldige mich für den kurzen Ausraster. So. Und ich hoffe, das ist einem jedem recht. Tamara, merci für deine Mitgliedschaft, Bussi aufs Nussi. Es gibt bei YouTube hier alles, was es auf Twitch auch gibt. Außerdem bezahlt YouTube auch weitaus fairer als Twitch. Und mittlerweile nach der Nummer, wo sie uns ausgeworfen haben, kann mich Twitch am Arsch lecken. Okay? Es gibt da andere riesengroße Streamer, mit denen ich vergleiche mich nicht direkt, das ist mir schon klar. Aber zum Beispiel einer der Face of Twitch 2018 bis 21, 22, ein Dr. Disrespect, sagt jetzt vielleicht vielen nix, aber egal. Einer der größten Streamer der Welt, den haben sie auch aus Twitch ausgeworfen, der ist jetzt bei YouTube, dem geht's genauso gut wie vorher. Die Leute, die Bock haben, die kommen sowieso mit. Ich find das Beutel besser auf YouTube. Ich find, es ist für mich einfacher, die Streams herzurichten mittlerweile, et cetera, et cetera, et cetera. Ganz ehrlich, ich glaube, fürs Erste werde ich einfach drauf scheißen. Unter diesen Umständen hab ich keinen Bock, auf Twitch zu streamen. Wieder zurück zur Scheißquali, wieder zurück zu Scheiß alles. Und je nachdem, wie 1066 Stimmen sagen 84 Prozent, interessiert Twitch überhaupt noch? Nein. I don't give a fuck anyway. So, jetzt ist 5 vor halbe. Was tun wir jetzt noch eine halbe Stunde? Einipimmeln in Locked Up, oder was? Ja, sicher. Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich schätze eure Loyalität sehr, auch wenn das vielleicht oft nicht oft genug gesagt wird. Und vielleicht sage ich mittlerweile auch zu wenig oft Dankeschön. Ich weiß nicht, wie, man kann nicht inflationär genug sagen, Dankeschön für fucking alles. Ist euch das überhaupt bewusst? So, warum genau muss ich für Locked Up mein Dings machen? Spielen wir jetzt, oder was? Ich würd schon sagen, einipimmeln wir. Zünden wir Twitch einfach an. Das ist recht, da machen wir mit. Scheiß auf Twitch, wir bleiben auf YouTube. So. Jetzt müssen wir umschalten. Ich hör schon wieder einen Sound. So, Freunde der Sonne, September the 7th ist leider Gottes ziemlich kurz gewesen, kürzer als erwartet. Oh, schön, von Spiel zu Spiel werden, hoppala, mal ein bisschen umdrehen. Jetzt muss ich das Spiel schnell umstellen. Moment. Moment, Moment! Es ist ja nur auf September the 7th eingestellt. Jawohl, machen wir so, machen wir so. So, grüß Gott beieinander. Da, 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 da. Mittlerweile haben wir drei Sprachen. Ja, entwickelt sich auch weiter. Flo, merci für den Fünfer! Dann die Russen-Horrorspiele, alle vom gleichen Studio. Ja, sind sie. Das ist auch wieder vom gleichen Studio, was wir gerade gespielt haben. Das werden wir wahrscheinlich jetzt langsam aber sicher dann auch bemerken. Das mit dem Licht ausblasen. Das Gewatschel. Pimmelt man nicht lang rum. Ich hab keine Ahnung, was Locked Up ist. Aber das sagt wahrscheinlich schon wieder mehr als. Okay. Here we are then. Die 1000 Likes kriegen wir voll, auf geht's. Herr Patrick, haben wir immer noch keine 1000 Likes auf dem Video? Wenn 1000 Likes auf dem Video sind, dann zieh ich meine Hosen an. Meine sehr verehrten Damen und Herren, die Twitch-Ansage ist vorerst beendet. Solange die Umstände bei Twitch sind, wie sie sind, solange wir die nicht mit mehr wie 1080p streamen, vor allem mit 6000 kbps streamen lassen, das sagt den meisten nichts. Das ist einfach unterirdische Kackqualität und das war's schon immer. Ich hab mal kurz jetzt, heit, wie ich das gelesen hab, hab ich meinen alten Stream angeschaut. Das schaut aus zum Kotzen. Das ist zum Kotzen und da will ich nicht wieder zurück, sag ich dir, wie es ist. So! Keine Hosen, na, Melix! Wer Hosen hat, hat verloren! So, und jetzt drück den Like-Button, weil sonst scheiß ich dir auf die Tastatur, so schaut's aus. Freunde der Sonne, jetzt machen wir das Licht wieder aus, wir machen mal einen Sound dunkel, legen wir eine zweite Zeitung drunter, zweite Lage Zeitungen, die erste, die müssen eh schon so brittelhart sein, dass du jemanden werfen kannst damit. Und dann schauen wir, was Locked Up kann. Wahrscheinlich is es aa wieder so Escape Room-mäßig, ich seh aa schon wieder die ähnlichen Assets und so weiter. Opa Geil, merci dir, Schluss jetzt mit der Scheiße. Tamara, Janik, Opa Geil, Franzl, Reisinger, oder Reisinger hat en 25er einegeschissen. Ja, Reisinger, ich hoff, die Nachricht les ich noch schnell. Na, so weit kummt's net, dass mir jemand en 25er scheißt und ich les net mal. Hab ich dritt, gfreit mich, dass die Jöbi noch gibt. Hab leider durchs Häuselbauen schon lang nimmer Zeit gehabt zum Zuschauen. Liebe Grüße von der Frau und mir aus dem Nachbarland. Schöne Grüße zurück, drückst der Frau a Bussi auf, ja, Racy, merci dir. Und den Rest natürlich auch, Boarisch Blut, der Wursthans und so weiter. So, da drücken wir jetzt einfach, Achtung, die Einstellungen. Audio, Grafik, oh Gott, haben wir wieder die ganze Zeit dieses Gepimmel da, das tät mich schon wieder. Und haben wir Vollbildfenster, FPS deaktivieren, machen wir grenzenlos, V-Sync, na, aus, Maßstab, Rendern, 100, Gamma, Sichtweite ist alles auf Ultra, übernehmen, jawohl. Müsste schon passen, haben wir Frameskips? Nein, haben wir nicht. Schaut gut aus. Ist natürlich ein bissel dumm, wenn ich das vorher nicht testen kann, aber es wird dann schon hihauen. Neues Spiel. Let's have a look, meine sehr verehrten Damen und Herren. Das ist der nächste Teil von Emika Games Locked Up. Das haben wir jetzt aus notgedrungenen Gründen noch schnell zammepimmelt, mit dem wir jetzt die Umfrage beenden. 1100 Stimmen. Sie spielen einen interaktiven Psychothriller. Die Geschehnisse spielen im begrenzten Raum. Sie müssen mit der Umgebung interagieren, damit Sie die Handlung weiterkommen. Vertrauen Sie auf Ihre Intuition und fügen Sie die Geschichte zusammen. Die Geschichte eröffnet sich mit der Zeit auch ohne die Notizen. Das ist ja gut. Das ist ja, wer hätte das gedacht, dass das Spiel so läuft? Mittlerweile haben wir absolute Pro-Gamer, was das betrifft. Zeigt sich mein Mauszeiger? Na, hallo? Ah, Flashbang! Oh no. Ist das schon Locked Up und nicht Paranormal VHS? Weiß jetzt auch nicht, was ich da dazu sagen soll. Homie Flo! Welcome to the squad. Ab in den Chat, habe die Ehre, Flo. Okay. Das war der Psychothriller. Oh, da ist ein Zettel oben. Was sagt mir das? Da haben wir was. Oh, da hätte man fast eine Taschenlampe liegen lassen. Das ist natürlich nix. Was haben wir da? Verlorenes Kind, Martha Foster, zuletzt gesehen, Donnerstag, 12. April 19, also jetzt Callcenter Polizei. Sevi, merci dir für den Resub. April, Callcenter Polizei, bla, irgendwo, 6 Jahre alt, leck mich. Das haben wir doch schon einmal gehabt. War das nicht die Summer of 58 Story oder so? Und da haben wir irgendeinen lustigen Sumpf mit Hütte. Okay. Lass mich raten, Steuerung ist recht ähnlich, man kann zoomen und yo. Warum hängt da a Glocken im Wald? Na, Oida, da hängt a Toter im Wald. Okay, hau ab. Na, da vorn steht schon wieder einer im Haus drin. Ja, gut. Wir haben übrigens am 23. September 1980. Nein! Hör auf jetzt mit deiner Soundscheiße da im Wald draußen! Scheiß Creep, Alter. Ja, natürlich. Was? Warum haben wir da, was tun wir da, warum soll ich da sein wollen? Kannst du mir das erklären? Kannst du mir das erklären, bittschön? Was, wir haben ja von mir, kann man das Spiel nicht mal, jetzt weiß ich nicht, 2 Minuten Zeit lassen, wenn's anfangt? Das Spiel ist intuitiv, ja, was? Ich bin in einem motherfucking scheiß Esszimmer. Saal. Das schaut mir ungewöhnlich an, das komische Regal. Das schieb ich jetzt auf d'Seiten. Na, doch nicht. Was? Was tut denn da knackerzen? Hör auf. Und wenn der Düsenmann wieder daherkommt, dann bin ich raus. Sag ich dir, wie's ist. Jetzt mal abgesehen davon. Oh, da haben wir was. Mom and Martha. Mama und Martha. Mama schaut ein bisschen komisch aus, du. Was? Lisa schreibt, du musst das verlorene Kind suchen. Ja, so was in der Art dachte ich mir schon. Es ist ja immer, was heißt immer, fast immer ein sehr ähnliches Prinzip. Ich glaub, den Spiegel haben wir auch schon in fünf Spiele gesehen. Warum da herin? Vor allem. Okay, die Tür ist jetzt zu. Ein Beutel finden. Das wird dir passieren, September der 3. Mir wird der Kopf abgesägt. Toll. Warum müssen's immer Kinder oder Puppen sein? Aber servus Birger, wollte mich bedanken für 4 Jahre Unterhaltung pur und kriegst jetzt mal was dafür. Meine Lieblingsvideos sind die guten alten Bavarian Zap. Oh, leck, Alter, da bist du aber schon unfassbar lang dabei. Ja, aber niemand braucht sich bei mir bedanken für das, was ich hier tue. Ich sitz sprichwörtlich da und spiel Computer, Alter. Danke dir. Küsschen aufs Nüsschen. Was schaust net? Was war denn das jetzt? Ich hab aa nix da, ich hab bloß a Händel dort gehabt. Weil sie jetzt da am Tisch verrückt, oder was? Klappspaten, du Fotzengraber! Was hast du denn jetzt da? Was ist denn da jetzt passiert? Stuhl oder was? Da, Schachtel Kippen. Was ist jetzt da? Mittlerweile müsst mer schon auswendig kennen, was mer tun muss. Wahrscheinlich betteln. Okay, ich strahl da a bissel rein, okay. Das verlorene Kind suche. Das sollt normal einfacher sein in der Bude mit vier Wänd und net mehr. Zimmer wie eins. Und da noch Beutel. Ja. Vielleicht müssen wir jetzt in den Spiegel reinschauen. Who knows? Ich kann nix machen. Hallo? Was ist jetzt? Was machen wir? Ah! Du Mistgrippe, du Angeschissener! What? Ach komm. Irgendeiner, der Mehrwegaffe hat geschrieben, du musst schon hinschauen. Das war net ich, das hat sich automatisch weggedreht. Ich hab nix tun können. Ah, komm, Alter, halt doch dein Maul! Yeet the child into the woods! Aber vorher erschluckst du's mit der Weinflasch, die am Boden landen liegt. Ei, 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 ei. Okay. Ah ja, 17 Jahre später. Fertig, okay, tschüss! Das ist eigentlich ein unfassbar lustiger Witz, wenn ich mit em grauen Bart reinkomm. Mit einem noch graueren Bart. Ja, ja. Aus! Haben wir schon wieder durchgespielt. Also, es war ein gutes Spiel. Es hat übrigens, was hat's überhaupt eigentlich gekostet? Ich glaub, 10. Ach nö. In einem leeren Raum. Oh, jetzt hab ich harte Visage-Vibes. Das schaut ganz genauso aus. Ach komm. Ah, und man kann alle Sachen aufmachen. Okay. Na, kann man nicht. Ich weiß nicht, es fühlt sich so, als könnt ich die Tür aufziehen und interagieren, aber es geht nicht. Aber geil! Ab mit dem Kopf! Nein, Topf! Ja, da zahlen sie jahrelang Shooter-Spielen aus, indem dass man innerhalb von minus 4 Sekunden sich sofort in Richtung Geräusch umdreht. Was? Was hast du aufgesperrt, du Mongo? Ja, aber dem komischen, Emika Games muss man lassen, wo auch immer die diese Sounds herhaben oder gemacht haben. Steffi, du hast auch wieder recht. Zugesperrt, hell, gibt Schlimmeres, ist richtig. Ich weiß nicht, was soll ich machen? Hast da irgendwas aufgesperrt? Tatsache! Was ist es? Hirnbrei, Bartletten! Wie, ein bissel anbeideln. Hilft uns nicht weiter. Okay. Das ist ein Türstopper am Boden. Das ist, glaub ich, ein Sessel oder was weiß ich, was das ist. Ja, wie werd ich mit dem Beutel, werd ich das Ding nicht aufsperren können? Keine Ahnung, machen wir da was auf. Vielleicht ist es eine Zauberschubladen, wo jetzt mal was anderes drin ist, wenn wir aufziehen. Ja, jetzt weiß ich es auch nicht. Setzen wir uns halt ein wenig hin, warten wir, bis es vorbei ist. Oh. Die Toiletten war doch noch nicht die ganze Zeit, oder? Oder bin ich behindert? Anweisung. Left Mouse, Interact. Middle Mouse. Focus Look, E. F, Flashlight, C, oh, Kamera. Ja, toll. Was für Kamera? Ich sehe keine Kamera. Ich sehe. The fuck? Kamera wo? Okay. Nimm den Teppich und erschlag ihn damit, was weiß ich. What the? Fand eine Box von den Vorbesitzern. Okay. Jetzt komm ich immer noch net raus, ey! What? Was ist das? Digitaler Fotorahmen. Was soll ich machen? Frag mich, wie oft dass ich noch probieren werd, die Dinger da aufzumachen. Das kann ich auch net anschauen. Komische Bilder. Ganz krasse Visage-Vibes. Vor allem mit den Beutel. Ist das ein Touch? Ich weiß nicht, was mir das Ding da sagen will. Ja, man kann's auch nicht aufziehen. Was mit der Kamera? Ich kann keine Kamera nicht aus. Ah, warte mal. Du Arschfotze, du Angeschissene. Ich druck schon die ganze Zeit FC für Kamera und so weiter. Ich hab mir dann, aus irgendeinem Grund hab ich mir jetzt eingebildet, ich muss da wahrscheinlich draufzoomen. Frank Allison Mary, April 9., 1992. Warum passieren eigentlich so eine creepy Bullshit-Sachen eigentlich immer in die 90er und 80er? Da hat's noch kein Internet nicht gegeben, gell? So. Wow, okay. Es wird nach Kultmitgliedern gefahndet, ja, die haben wir gesehen. Kling, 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 kling. So, ich hab immer noch keine Kamera, immer noch kein, aber Telefon! Ring, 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 Banana Phone. Okay, da kann man nix machen. Kann ich jetzt endlich aussehen? Ich kann immer noch nicht aussehen! Was ist das? Mary wollte unser Haus nicht verlassen. Kleine Finger noch. Okay. Ich hätte ihn nicht zu Hause lassen dürfen. Oh, hat sie sich ins Gesicht geschossen, sagst du das? Da geht nix. Da haben wir noch was. Immer diese alten, abgefuckten Fotos von irgendwelchen alten Leuten von vor 1000 Jahren, die kein Mensch mehr weiß, wer sie sind. In der aktuellen Generation. Was haben wir da noch? Was, das war doch auch grad noch nicht da, oder? Was ist da gestanden? 25 Nächte, irgendwas. Oh, das schaut ein bisschen aus wie der von Peaky Blinders. Der Cillian, Killian, ich weiß nicht, wie man ihn ausspricht. Cillian Murphy, glaube ich, heißt er. Ja. Geh jetzt mal die Bude auf da! Dem Scheiß aus der, oh, das ist neu. Tiefe Psychologie. Okay. Sonst noch was? Nein. Was soll ich machen? Nimm halt dann den Hut. Haben wir schon gehabt. Hä? Leuchtturm gehen wir nicht, heißt's. Ich weiß nicht, was ich jetzt da hab. Ich hab da auf das Bettel geklickt und hat's gescheppert. Na. Da mittlerweile was drin. Ah, Fotos anzoomen kann vielleicht generell was bringen. Zoomen wir mal von da. Ah, wo ist denn der Map Squad eigentlich? Map! Na? Wo sind die Beutel? Ah! Hab! Okay, then, boy, that escalated quickly, dude. Ich mag nicht. Na, wieso muss man da über Sachen hinzoomen? Das ist ja nur noch asozial. Hau ab! Was ist denn das? Bill und Matilda, die Hochzeit. Ja, das muss ein super Fest gewesen sein. Ah! Bill, Matilda, Kate, Grace, Neil, März 1986. Was? Sind fünf Namen, aber bloß drei Personen am Bild, versteh ich nicht. Versteh ich nicht. Ja, oh ja, Tabletten! You have to stay here with us forever. Forever. Ah! Oh boy, that. Okay. Wann is en 10? Oh, Gott sei Dank, in einer Viertelstunde, ja, super. Ja, ich seh en Scheißdreck. Huhu. Is da? Net da. Behindert. Spinnst du oder was? Nimm die Kerzen, du sollst nicht ausblasen. Ah! Ja, und jetzt? Ich seh en Scheißdreck. Ich kann aber auch nix. Mal wieder zoomen. Wow! Ah! Alter, das dreht aber gleich ganz anders auf wie das andere Spiel. Kruzifix nochmal, halt die Schnauze, du! Was soll ich machen? Ah, stop it! Stop it, stop it! Please! Stop it! Ah, okay. Das bringt nix. Ja, die kann ich net so schnell ausblasen, alle gleichzeitig. Oh, da is was. 28. Oktober. Okay, die Kerzen rechts unter der Spinn. Warte mal. Da. Subtiler Hinweis. Absolutes Pro-Gaming. Ja, Steffi, absolut schön gesehen. Liegt da ein Necronomicon am Tisch? Ich glaube schon. Die beste Idee, was is denn jetzt wieder? Ich kann wieder nix machen. Ich bin Schrödingers Cat. Ah! Oh, da is ein Blatt. Da hat sich ein Blattl einer verirrt, warum auch immer das da liegt. Was tu ich jetzt? Hallo? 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 Was soll ich machen? Tja, da bin ich nun mit einem roten Herbstblatt. Zoomen is ja so e Sach, gell? Das gefällt einem gut, das Spiel. Ja, und jetzt? Kann ich jetzt was mit dem Blatt machen? Das is mein Schutzblatt. Hallo? Ah, net. Ah! Look! Ich schau ja, ey! Ich schau, schau, ich schau! Oh! Oh! Warum gehen die in dem Spiel meine Quartier net auf? Ah! Lukas, ich mag net lucken. Da kann man lucken. Look. Ah, Kruzifix. Ah, is das mies gemacht, Alter, du Arschgeburt von Scheißhausspiel. Dein dummes Maul jetzt. Wahrscheinlich heißt es deswegen Locked Up, keine Ahnung, weil's bloß. Ah ja, grüß Gott. Ja, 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 na, da mag ich eigentlich auch net. Zuhause, süßes Zuhause, ja, da schaut's toll aus. Ah, wenn's mich immer weiter in den scheiß Sessel eidruckt, dann heißt es normalerweise nix Gutes. Oh, ja, Cookies. Cookies und Tabletten. Wieso so viel Terror wieder so kurz auf die kurze Zeit? Ich versteh's net, lass mich. Guck mal, Feuerzeug haben wir mit der Taschenlampe oder so da liegen, ne? Ne? Da Müsliriegel, Cookie, Tabletten, ne, net. Ich geh jetzt einfach rückwärts. Hol lieber eine Taschenlampe, bevor ich geh. Ja, wo soll denn da Taschenlampe sein? Wächst die am Baum oder was? Bin ich blind? Ist der Taschenlampe, weiß ich nicht. Wo soll ich denn die herzaubern aus dem Hut? Sprichwörtlich. Das ist ein Schuh. Mit Blätter. Oh, leck, die Räumlichkeit schaut so krass nach Madison und Visage aus, dass ich schon das Kotzen kriege. Also ich hab keine Taschenlampe, auf C und F passiert. Ah, da haben wir was. Ah, coole Mechanik mit Schlüsselelement. Oh, ist das mies. Ach komm, Alter. Ah, das san die schlimmsten Spiele, Alter, in diesen scheißdrecks abgefuckten Hurensohnhäusern. Ja, natürlich geht da nix, das war klar. Hä? Hat da grad jemand gesungen? Jetzt san da auf einmal Beutel, vielleicht müssen wir die wieder anschauen. Da haben wir irgendeine komische Alte. Ja. Da haben wir noch eine ältere Alte mit dem 4000 km/h Gickel. Das ist offensichtlich eine Zukunftsvision von der anderen aus TikTok. Und was weiß ich, was das wieder sein soll da. Was schäbert. Oder? Na. Eventuell müssen wir wieder ein Beutel finden. Jo, die wird grad Hush Little Baby gesungen haben. Ja, hat sie. Dann. Zoom auf die Tür, vielleicht? Ja. Nee. Ah! Ah, was? Hör auf! Ah, was? Ah! Stop it! Ah! Himmel, Vater, tu irgendwas! Geht nicht in der Drecksbude, mir kann die Tür nicht auf. Vielleicht was Spiel. Spiegel ist weg. Tatsache, ja. Kruzifix. Ja, na, keine Beutel mehr drin, außer das hier. Machen wir mit der Jacken was tun? Keine Ahnung. Wow! Boah, du beschissener Hurensohn, Alter. Oh Gott, ich muss mir schwerere Kraftausdrücke ausdenken, Alter. Mir langt's langsam, wie spät ist es? Wann ist es denn endlich gar? Ja, mit dem schon ein wenig. Damals waren sie noch in Sicherheit. Oh Gott, was wäre denn wieder passiert, ey? Haben sie sich wieder selber erschossen, haben sie erschossen oder was, weiß ich nicht. Ah, der Sound, Alter. Spiegel ist wieder da. Hallo. Ah! Mann, ich mag nimmer! Verstehen Sie? Ich möchte das nicht! Please. Ja, Lettner, Hauptsach, weiß ich nicht. Hat sich der Stoffesel oder was auch immer das war, das Hirn weggeschossen. Recht hat er. Tät ich genauso mache. Ah! Dieses Drecksgeklopfe, halt doch dein dämliches Maul. Mir reicht's! Immer san alle Türen zu! Ist da ein Bild? Geben Sie mir Bild. Warum haben... Ah! Ich hab net ich ausgemacht, die Taschenlampen, das is automatisch gegangen. Ich weiß net. Immer check. Ah. Wulfric, warum haben wir das nicht von Anfang an gespielt? Das ist eine berechtigte Frage, ich hab keine Ahnung. Hätt ma tun sollen. Ja, aber dann ist eventuell. Knölle, Flachwitz, neulich war Schrotwichteln im Kindergarten. Jetzt bin ich der neue Papa von der kleinen Franziska. Was? Oh, leck du! Oh, war eine gute Werbeeinblendung für Tena Lady. Warum gibt's eigentlich kein Tena Man? Tena Pro Gamer, wie's der Sprengi ja gern nennt. So. Hey! Ah, was? Was ist da? Ein Balli, ui! Wir haben es geliebt, als ganze Familie was zu unternehmen. Alice hat es von klein auf geliebt, mit dem Ball. Ah, dieses. Scheiß mal, der Scheißkopf auf! Ist mir schon klar, warum die Tür ausschaut, wie es ausschaut. Kurz schnaufen müssen. Mir nix passiert. Ah, warte mal. Alex, sag mal, bist du behindert? Was ist mit dir? Ah! Das Bein hat nicht aufgeklappt. Was ist los? Ah ja, halt jetzt auf! Ja! Ich geh, was soll die Scheiße eigentlich? Ich geh in einem L-Raum einfach hin und her und krieg einen totalen Nervenzusammenbruch. Da der Esel! Ich mein, da ist den Kopf weggeschossen. Hallo Esel! Was tut jetzt mit dem Esel? Warum hat jetzt den Esel in der Hand? Ich versteh nicht. Ich tu noch wieder hinter. Da wo war. Na, kann man nix machen. Ah, leck. Es wird wieder sich eine scheiß Höllenqual, sich da durchzuprügeln durch die Scheiße. Wer macht so eine Spiele? Jedem das Seine? Stell dir vor, auf dein. Papa, wir wissen, dass du nicht daran schuld bist. Wir hoffen, du kommst bald wieder frei. Wir lieben dich. Oh Gott. Oh Gott. Oh Gott. Du kannst nicht raus. Oh, da hammer en Nagel. Der Bolkensepp is weg. Wer is denn der Bolkensepp? Wer zur Hölle is der Bolkensepp? Ich bin mir grad net so sicher, wenn wir jetzt mittendrin aufhören, wann da gespeichert wird. Wird da jeder Abschnitt gespeichert oder wird überhaupt gespeichert oder was is da los? Der Bolkensepp? So, der Bolkensepp, der Jesus. Ich bin ein bissel lost. Hallo? Oh. Doch mit Sicherheit irgendwas zum tun, oder? Die laufen weg von mir. Ja, es ist 5:50 schon, aber ich mag jetzt nicht aufhören. Ah, vielleicht müssen wir das Beitel anzoomen. Nö. Nö. Blut anzoomen? Nö. Ja, irgendwie hab ich schon das Gefühl, dass es da irgendwas damit zum tun hat, aber ich weiß nicht ganz. Ah. Okay. Okay, ich hab's schon gesehen. Ah! Ich hab schon Tinnitus, tut mir leid. Ah, was soll denn der Scheißdreck? Ah! Null! Abhauen jetzt! Mach niemals die Taschenlampe aus, Alter. Ah, komm mal, leck mir doch am Arsch dann! Unseren Abschnitt tu ich mir jetzt noch. Jetzt sag ich das, wie's ist, und dann hoffe ich, dass er gespeichert wird. Ansonsten muss ich beim nächsten Mal davor vorspielen. Ich weiß sowieso nicht, wann wir das nochmal spielen. Da waren wir noch gar nicht! Das schaut doch nach einem perfekten Abschluss aus, ne? Das kann der Abschnitt gewesen sein, hä? Sollen wir's rausfinden? Ich bin ja ein bissel dafür, man soll jetzt ausprobieren, wenn's am schönsten ist. Tja, Freunde der Sonne, Sie wissen, was das heißt. Jetzt hätt's mir eigentlich angeschaut, so nach einem typischen. Oder, warte mal, Episode auswählen, ja, das können wir auch noch schnell probieren. Warte mal, ist da was gestanden von Episode auswählen? Warte mal. Oder Level auswählen, Ebene auswählen. Achtung. Wird Ewigkeiten Loading dauern. Warte mal. Ich hab keine Ahnung, was das bedeutet. Ich hab jetzt auf, da hat jemand, hat richtig. Ah. Level 1, 2, 3. Ah, schau hin. Und wir waren mal in Level 4, oder was? Von 11. Ebene laden. Probieren wir mal schnell, wie das funktioniert. Warum kann ich nicht einfach willkürlich irgendwelche Ebenen laden? Da waren wir auch noch nicht. Jetzt warte mal. Ich mag jetzt noch nicht spoilern, aber das schauen wir uns noch schnell an. Es gibt da die Option Ebene wählen. Und ich möcht wissen, was das zum Bedeuten hat. Kann man da einfach irgendwo sich hinladen, wo man will, oder was? Lina, geh jetzt ins Bett! Schleich dich! Gute Nacht! Kann man das Zeug da nehmen? Nein, kann man da, nein. Dann waren wir nicht einmal in Level 3. Nein, wir waren in Level 2. Da, oder was? Let me have a look, wenn jetzt da wieder 17 Jahre später steht. Wir haben ja nicht einmal Level 2 von 9? Okay, tschüss! Aber gut, wir müssen es nicht nochmal von vorn spielen. Wenn's ist, dann machen wir beim nächsten Mal bei Level 3 weiter. Ist das in Ordnung? Ich hoffe schon. Hey, es ist jedes Mal das Gleiche. Immer wenn man spontan, Scheiße, wir brauchen schnell ein Spiel, tu schnell ein Spiel her. Und dann flippt's vollkommen aus am Schluss. Ist das kaputt, das Bier? Was ist kaputt? Nix ist kaputt. Spielen wir das weiter? Das ist jetzt eine gute Frage. Da machen wir doch gleich mal eine Abstimmung, bevor sie jetzt wieder alle schleichen. Achtung! Vorher hab ich kurz was erklärt. Es kommt ein neues Spiel, ne, am diesen Freitag raus, aber am diesen Freitag spielen wir Alan Wake, am Freitag 20 Uhr Stream. Und nächsten Montag war eigentlich auf dem Plan etwas anderes, nämlich Let me have eins look. Moment, da muss ich schnell luagen. Da muss ich schnell luagen. Nämlich Don't Scream. So, jetzt habt's zwei Optionen. Nächsten Montag ist der letzte, vorerst letzte Indie-Horror-Stream. Entweder Don't Scream, das ist das Spiel, das kommt, na, schauen wir uns einen Trailer an. Hab ich die Möglichkeit, da schnell auf die Schnelle einen Trailer anzuschauen? Leider nicht. Will ich keine Szene nicht eingerichtet. Kruzifix. Da darfst du in einem Durchgang 18 Minuten lang nicht schreien. Das Spiel nimmt dein Mikrofon auf und wenn du schreist, hast du verloren und musst von vorne anfangen. Das könnte lustig sein. Entweder das oder wir heben uns das da, was wir jetzt gerade noch angefangen haben, heben wir uns einfach irgendwann auf für mittendrin, zwischendrin einmal, wenn wir sonst nicht wissen, was wir da sollen, oder wenn's einmal wieder Zeit ist für einen Horrorstream. Am Mittwoch kommt Welcome to Kowloon. Und ich hab also ein bisschen das Gefühl, Welcome to Kowloon ist auch wieder recht kurz. Dann spielen wir halt am Mittwoch nach Welcome to Kowloon, spielen wir das da weiter. Ist das in Ordnung? Und am Mittwoch in einer Woche fangen wir an mit Merch zum Zeichnen. Ja, dann ist Jahresmerch-Zeit. Alter, dann ist November. Seid ihr eigentlich bloß noch bescheuert? Der Chris schreibt, Nummer 3, die haben mich gewählt, um mich zu lenken und nicht um zu denken. Dann machen wir ganz klassisch eine Umfrage. Was dermer nächsten Montag? Fragezeichen. Wird das geheißen? Das, was wir jetzt grad gespielt haben? Locked Up oder Don't Scream? Ich sag das ganz ehrlich, ich bin für Don't Scream. Und ich glaub, selbst wenn's Locked Up einschreibt, spiel ich trotzdem Don't Scream. Umfrage ist gestartet. Bitte danke, ab in den Chat. Es ist so geil. Das ist so ein tolles Feature, sag ich dir, wie es ist. Ich liebe es und dass wir's hingekriegt haben, oder dass ich hingekriegt hab, besser gesagt, das da oben im Chat da zum zeigen. Für alle, die vielleicht gar nicht wissen, wie das funktioniert. Es ist ja nicht bloß da bei mir im Video, da kannst du natürlich nirgendwo hindrücken. Da, wenn du jetzt irgendwo hindrückst, ist alles, was passiert, du drückst auf Pause. Sondern, wenn du das Video klar machst am Handy, dann hast du irgendwo einen Chat, den richtigen Chat, wo du auch selber Chatnachrichten schreiben kannst. Und in dem Chatfenster ist ganz oben so ein blauer Kasten. Da kannst du jetzt draufdrücken und dann drückst du auf Locked Up oder auf Don't Scream, was wir nächsten Montag spielen. Und wir haben 382 Stimmen. Bei 1455 Zuschauern is des mer zu wenig! Was is mit eich faulen Trottel, wo die scheiß Lurker, wenn se schun nix im Chat eischreiben, dann wär's mit eich fetten Gichtbratzen nemmen kennen und sagen, hey, okay, da druck ich hin, des kann ich. Ja, des mag ich net, ja, ich hab ja gar net aufpasst. Was is jetzt was gleich wieder? Ach, haut's mer ab. Haut's mer ab! Mister Pax! Welcome to the squad, danke für die Mitgliedschaft. Was mir übrigens grad auffällt, is, seit der Ansage von vorher mit „Mir bleiben bei YouTube und Abos, auffi, obi“, sonst irgendwas, hat's auf einmal über 25 Abos einergeschwappt und das war auch schon lang nimmer der Fall. Weiß ich nicht, was da wieder los is. Muss ich jetzt auch noch anfangen, um Abos zum Betteln, oder was? Bevor ihr euch alle verpisst, wenn ihr schon in der Umfrage mitmacht, druckt den Like-Button, aber nicht wieder deaktivieren, falls du schon drauf gedruckt hast. Und lasst ein Abo da. Sind Leute, das ist eine ernsthafte Frage, sind Leute im Chat anwesend, vielleicht auch Lurker, vielleicht sind sie so nicht, die meinen Kanal nicht abonniert haben? Bitte ab in den Chat, einfach mit lauter Einser oder irgendwas einschreiben. Ja, hier, keine Ahnung was. Das tät mich interessieren. Ich kann ich mir nicht vorstellen. Ja, jetzt kommen natürlich wieder die Oberspaßvögel, die schreiben, ja, ich. Die ein Mitgliedsbadge hinten dran haben, die haben wahrscheinlich deabonniert, aber eine Mitgliedschaft. Ja, Dankeschön. Mach Umfrage! Die Antworten konnte man nur lesen, wenn man von unten schräg draufgeschaut hat. Was? Misa! Was da los? Willkommen bei Kowloon ist ein First-Person-Indie-Horrorspiel im Genre der Laufsimulationen. Die durchschnittliche Spieldauer beträgt 50 Minuten, also könnte man Locked Up weiterspielen dann. Misa, Dankeschön, das hättest mir nicht per Euro sagen müssen. Dankeschön. Momentan lese ich ja den normalen Chat. Wunderbar. Der Flash schreibt, ich hab ihn nicht abonniert. Das ist jetzt, da du Hochdeutsch schreibst, glaub ich dir das. Du bist der Einzige im Chat, der mir das glaubt. Der Rest, ich bin zwar Lurker, aber Abo hab ich schon. Die neuen Mitglieder werden nicht angezeigt. Was? Mister Pax? Warum nicht? Was ist da wieder? Ist der Pax noch da? Herr Knörle, merci für den Zwickel. Opa Geil, ABA, Max Reisinger, der ganze Rest, ich weiß, ihr habt halt Donations schon wieder aufgehaxt. Es ist möglicherweise einfach wirklich endlich finally an der Zeit, dass man generell neue Donation Alerts macht, irgendwie was Neues, keine Ahnung. Da geht doch eh! Nimmer sie! Was ist denn heute eigentlich wieder? Heute hab ich so viele neue Mitgliedschaften schon wieder, das ist halt wieder for free Member Monday. Nimmer sie, merci dir, Bussi aufs Nussi, Privatröte einleiten. Die muss klingen. Ab in den Chat, aber der Nimmer sie und an den Herrn Bugs. Bussi aufs Nussi, danke schön für eure Mitgliedschaft und welcome to the fucking squad. Bau, Bau, Birger, wie schaut's aus mit neuer Mucke? Captain Falsack hat mir taugt, weil gut zu mir passt. Ich mach jetzt ein Feierabendbier auf. Lass das schmecken. Neue Mucke steht nicht auf dem Plan. Auf alles, was ich mich grad konzentriere, ist das Video, das zum Merch kommt, und der Merch selber. Ich hab mir, glaub ich, ein bissel viel vorgenommen. Ich hab auch schon angefangen, ich bin so ehrlich, ich hab schon angefangen. Wir fangen nicht erst mit nächsten Mittwoch an, aber nächsten Mittwoch, ich fang nur grob an, sagen wir's so, es gibt ein grobes Konzept und fertig, aber die ganzen einzelnen Sachen, die besprechen wir dann nächsten Mittwoch. Wer nicht weiß, um was das geht, vielleicht ist ja jemand ganz neu. Ich mach jedes Jahr normalerweise, wie das da, das hier. Ja? Das zeichnet mir der Chris. Das ist der Zeichner vom Trachtman, trachtman.de, das ist ein bayerischer Superheld-Comic et cetera. Draufschauen, los. Link ist übrigens in der Beschreibung. Aber einmal im Jahr greife ich zum Zeichentablet und mach mein eigener Jahresmerch und da kommt das so eine Art Wimmelbild werden, wo ganz viele Situationen über das ganze Jahr zusammengefasst draufkehren. Alles, was wir gespielt haben, alles, was lustig war, alles, was Blödsinn war, alles, alles irgendwie, was irgendwie relevant ist. Und das zeichne ich selber. Das schaffe ich natürlich nicht in einem Stream oder zwei. Wir werden zweimal streamen, zweimal mittwochs, gemütlich, 1, 2, 3 Stunden oder mal 2, 3 Stunden, damit ihr seht, wo ich anfange, und dann mach ich's selbstständig fertig, weil da sitze ich lang. Da sitze ich sehr lang. Und ja. Die Abstimmung besagt übrigens 556 Stimmen, was der am nächsten Montag? Don't Scream, hab ich mir schon gedacht, mit 83 Prozent. Die Umfrage wird hiermit beendet. So schaut's aus. Opa Geil, ein Obolus für den Fährmann. Warum stirb? Ich bin doch gar nicht gestorben. Bin ich der Fährmann? Opa Geil, merci dir. Ich hab dich schon lange abonniert, ich hab dich ja schließlich mit dem Muck verkuppelt. Ach, du bist der Fleck. Ich hab da normal auf Twitch hast du ja eine Zahl dahinter. Dann hab ich mir dein Namensbild besser merken können. Du bist der Flash. Ah. Der Lenz, dann bin ich ein Lurker. Oh, muss ich wieder erklären, was ein Lurker ist. Ein Lurker ist jemand, der nur zuschaut und nie mit dem Chat interagiert. Des nennt ma Lurken. Der Fuchs schreibt: Birger, mach wieder a gscheites Liedl, HSR. Vielleicht irgendwann eines Tages. Die dem Lurkende. Richtig, Herr Selle. Hardcore. Muss leider weg für heit. Schönen Abend eich noch. Habe die Ehre bis, Boys and Girls. Ich sag's eich was. Ausnahmsweise mache ma heit aa mal früher Ende. So, des is, sage ma's, wie's is. Die letzten drei Wochen, glaub ich, hamma eh jetzt mal a bissel um 11 und länger umeinander gewurschtelt. Normal is um 10 Schluss, Leit! Panda Lifestyle, merci dir. Ganz gut, dass ich der Don't Scream auf Instagram empfohlen hab, bevor ich des heit gehört hab. Des hammer tatsächlich mehrer Leit geschickt. Mir haben sehr viel Leit auf TikTok markiert. Mir haben sehr viel Leit des per PN geschickt und im Discord a paar und du hast was aa geschickt, ich erinnere mich dran. Danke für dei Donation. Schluss jetzt mit der Donaterei. Der Hebre schreibt: Nice, Birger, beste Grüße aus dem Süden von München. Freu mich auf die nächsten Streams. Danke für die Unterhaltung. Gute Nacht, du Wursthaut. Ja, hallo! Hauen Sie rein. Ich wünsche Ihnen eine gute Nacht. Ich hoffe, Sie können einigermaßen schlafen. Ich hoffe dennoch, auch wenn das erste Spiel halt so verdammt kurz war, dass dann doch das einigermaßen passt hat. Die Spiele han schon verdammt gut gemacht für das, dass das a ganz a mini kleines Entwicklerteam beziehungsweise eine Person macht. Aber das erste war a wenig gar kurz. Das war a wenig gar krass kurz. Ja, aber Locked Up schaut ganz vernünftig aus, muss ich sagen. Lina! Gute Nacht vom Birger Bitches Squad, hab extra bis zum Schluss gewartet. Das is a Bravi. Schön, der Birger Bitches Squad is brav, kriegt die Depftröte, die Rückwärts-Depftröte. Das da kommt in den Popo. So. Und dann mit a wenig am Schmieren. Lina, danke dir. Grüße an die Birger Bitches. David, merci dir. Schluss jetzt mit der scheiß Donaterei. Ich hör jetzt auf, es sowieso nicht auf jetzt. Der David schreibt: Wann kommt The Last of Us 2? Ziemlich bald. Jetzt pass Obacht, mir spielen jetzt am Mittwoch Welcome to Kowloon. Nächste Woche, Montag, am Freitag, ganz wichtig, wer da nicht kommt, hat keine Zeitung daheim, Alan Wake 2. Ich glaub, das ist jetzt nicht so ein typisches Horrorspiel wie da Jumpscares und so weiter, kommt mit Sicherheit auch mal vor. Das ist eher so Psycho-Horror, eine ganz weirde Story, eine gute Story. Es ist auch ein Triple-A-Game, also das ist nicht auf eine Stunde oder zwei durch, sondern das wird länger dauern. Was haben wir noch? Genau, das ist einmal diese Woche. Dann nächsten Montag Don't Scream, nächsten Mittwoch wird dann angefangen mit Zeichnen. Am Montag drauf kommt dann Alan Wake 2. Zweiter Teil, also die zweite Phase. An dem Mittwoch entscheide ich dann, zeichnet man nochmal oder nicht, bin ich schon fertig, wie weit bin ich, gibt's was zum Zeigen, blabldi blubbeldi, egal. Oder dann fangen wir an mit The Last of Us 2. Und ansonsten die Woche drauf. Und dann läuft The Last of Us 2 und Alan Wake 2 parallel und das zieht sich mal mit Sicherheit, also Alan Wake 2 brauchen wir mit Sicherheit fünf, sechs Streams, zieht sich dann bis Dezember. Und genauso wie The Last of Us 2. Und bei Last of Us 2, wenn's ein gutes Spiel ist, und auch bei Alan Wake 2 habe ich überhaupt kein Problem damit, wenn wir da 3 oder 4 Wochen nichts anderes tun. Dann gibt's halt zwischendrin ein paar Freitags-Wochenend-Streams, die werden wir sowieso brauchen, weil sonst wären wir mit dem Spiel nie fertig. Vor allem mit The Last of Us, da weiß ich, dass das in etwa 25 Stunden dauert. Lisa schreibt: Bevor du mich haust, hab ich mal wo im Shop was. Lisa, Dankeschön, ich hoffe, es taugt dir. Übrigens an jeden einzelnen Dankeschön, der sich so ein Ding in der letzten Zeit genehmigt hat. Gibt ein neues Merch-Motiv, heißt Hosenunfall. Wir haben endlich Horror-Merch. Das haben sich einige schon genehmigt. Vielen herzlichen Dank dafür. Ich hoffe, es passt euch. Ich hoffe, es gefällt euch. Ich hoffe, es taugt euch. Es kommt natürlich einmal vor, dass einmal ein Montagsteil dabei ist, dann ist der Druck nicht so geil oder sonst was, dann schickt es einfach zurück. Es ist absolut kein Stress, da braucht sich niemand vor mir fürchten. Überhaupt kein Stress, okay? Das ist ganz furchtbar wichtig. Ich möchte schon haben, dass euch das Zeug taugt. Warzen Dani, schön war's, bis micke. Hauen Sie rein, eine gute Nacht, Herr Warzen Dani. Und der Landesbenjamin, Landessepp. Schon wieder ein neues Mitglied. Welcome to the squad, Bussi aufs Nussi. So, und dann ist eigentlich die Stream-Karriere, also eigentlich war noch Cities Skylines 2 auf dem Plan gestanden, aber das soll performance-technisch so beschissen sein, dass ich jetzt dann meinen Game Pass kündige und warte, bis das was kann. Also das soll sogar auch beschissen laufen auf meiner Hardware. Und meine Hardware soll halt eigentlich für jedes erdenkliche Spiel auf dem Planeten langen, außer für Crysis 4. Und Misa schreibt: Shirt und Schalpulli schon bekommen. Schalpulli, Schalpulli, das ist das, das hab ich wieder vergessen, dass ich meinen Siechen selber auch hertue. Das sind die mit dem fetten Ding da herum. Bloß bin ich mir, glaub ich, das ist mir, glaub ich, ein bisschen zu viel, aber mich tät mal interessieren, wie der beieinander ist. Spielst du Spider-Man 2? Ich bin seit Freitag vorm Bildschirm deswegen. Wahrscheinlich nicht. Das dauert mir zu lang, ist mir zu viel 0815 Open World. So ein bisschen. Sag ich jetzt noch nicht im Stream. Cities Skylines 2 in der Diaschau-Mod. Ja, so ungefähr. Das sin die besten Pullis, das is, da kann ich jetzt net mitschmatzen, weil ich so en selber net hab. Ich hab immer, das is jetzt ein absoluter Pro-Tipp übrigens, wer sich bei mir en Pulli bestellt, also en ganz normalen Hoodie, den Männer-Premium-Hoodie oder den Woman-Premium-Hoodie, nie, nie den ganz schwarzen bestellen. Nie. Immer den dunkelgrau-anthraziten. Der hat irgendwie en anderen Stoff und is weicher als der ganz schwarze. Frag mich net warum, but it is so. Oder andere Gewebezusammenstellung oder sonst was, keine Ahnung. Die sin weit angenehmer zum Tragen. Am allercoolsten find ich eigentlich die schwarze Ärmel, anthrazitgraues Brustteil, keine Ahnung. Das is ein leicht anderer Stoff, der is dehnbarer, der hat mehr Elastan drin oder was weiß ich, was das is, der is angenehmer zu tragen. Absoluter Pro-Gaming-Tipp. Der Nyx schreibt: „So, ich schleich mich jetzt, servus und einen schönen Abend.“ Herr Nyx, wem sagen Sie das? Das werde ich auch tun. Herr Flo, merci für den Fünfer. Der Yeet-Stamm von Sons of the Forest muss im Merch drauf. Du wirst lachen, der kommt einfach, natürlich kommt der drauf. Was hast denn du gemeint? Oder der Turm mit dem Gleiter, beste Grüße. Kommt drauf. Das werden wir natürlich dann auch besprechen am Mittwoch in einer Woche. Ich hab eine ewig lange Liste mit Zeig, Press F mit Steffi, die da das ganze Jahr wirklich mitschreibt. Das ist absoluter Irrsinn. Mal ganz ehrlich, ohne dich tät ich, weiß ich nicht, wie lang brauchen, mir diese Sachen auszusuchen, ein ganz Jahr lang. Und drei Viertel davon tät ich übersehen. Vielen herzlichen Dank an die Steffi. Press fucking achtfach F für die Steffi. Das macht so viel einfacher und spart mir so viel Zeit, die ich dann lieber ins Motiv investiere. Und das werde ich tun. Dieses Jahr werde ich lange sitzen. Das hab ich jetzt schon gesehen. Zeig ich euch dann am Mittwoch in einer Woche, was ich mir vorstelle, wie es ausschauen soll, grob und so weiter. So, und jetzt, meine sehr verehrten Damen und Herren, ich hoffe, es hat Ihnen Spaß gemacht. Es war mir wie immer stets eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Ich ziehe meinen imaginären Hut und bedanke mich so unfassbar krass für die heutige Donation-Eskalation schon wieder. Ich weiß nicht, was da schon wieder los ist. Der ganze Oktober eskaliert schon wieder so. Ja, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Dankeschön. Da schon wieder. Flo, den hab ich grad vorgelesen. Flo, merci dir. Meine sehr verehrten Damen und Herren, Dankeschön für eure Mitgliedschaften, für die neue. Dankeschön für die Abos, Dankeschön für die Likes, Dankeschön fürs Teilnehmen am Chat. Dankeschön für verfickte Kacke nochmal alles. Und jetzt, leider 26 Likes zu wenig. Was? Die 26 Likes, die kriegen wir jetzt aber auch noch. Was haben wir dann mit 26 Likes? Haben wir dann 1000? Macht's die, bevor wir nicht 1000 haben, geh ich nicht. Na. Na? Press the like button. Wir brauchen noch 23, dann haben wir 1000, dann geh ich ins Bett. Das ist voll selten. Das ist voll selten, dass man da, extremst selten sogar. Das ist, glaub ich, das ist nicht einmal eine Handvoll Mal oft vorgekommen, dass ein Livestream, während er live war, über 1000 Likes hat. Jetzt haben wir 1007. So bin ich stolz auf euch. So, und jetzt gehen wir ins Bett. Like-Button drücken. Und wenn ich offline bin, X-Button. Nein, nicht X-Button. Dann schaut euch einmal einen Stream vom letzten Mittwoch oder so. Leute, wir sehen uns am Mittwoch um 20 Uhr. Vielen Dank für alles. Küsschen aufs Nüsschen. Schlafen Sie gut. Ich hoffe, Sie können. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Und jetzt verpisst euch. Und jetzt noch ein schneller Triple F in den Chat für die Moderatoren. Achtung! Ich wünsche euch eine gute Nacht, okay? Hab ich! Muss gelangen. Bis Mittwoch 20 Uhr! Wenn ihr kommt, dann ist die Zeitung ausgegangen. Tschüss!